Timmy Müller, ei, hör mich, heit geht's zu, leck mich am Arsch, du. So, jetzt is die Frage, hört sie den Ton? Das is mal das Erste, bevor wir irgendwas tun. Angezeigt wird's mir richtig. Ich hab keine Ahnung, ob alles funktioniert, is mir scheißegal, wird schon passen. Keine Ahnung, wenn kein Ton, dann is es auch scheißwurscht. Timmy Boy, Kuss auf die Nuss, Hashtag Popomann is der Timmy Boy. So, hab ich! Heit einmal einen kurzen. Na, heit einmal einen kurzen, was es eben is. Mika, 20 Uhr, ich bin's, Birger. Uncharted endet heute, egal wie lange das wir brauchen. Ich hoff, dass wir nicht alle 5 Meter wieder verrecken, was es eben is. Ich hab nix da, is die 50-50 Voraussetzung für alles geht oder nix geht. So, wo? Hallo, hallo. Ton da! Das is wichtig, das is das Allerwichtigste. Jetzt kriegst du mir erstmal einen Haufen ein. Nein! Lümse! Heute, Birger, is fucking spannend im Finale in Sepp und ein Haselbeckerbier. Du, das sag ich dir, was is, da frag ich dich diesmal nicht. Diesmal glaub ich, is einfach frei weg. Lass das schmecken. Habe die Ehre an die Königin Elsa, an den Leck mir am Arsch, an den Stefan, an den Mainmaker, an den Nick und an den Mainmaker, der schon wieder irgendwelche Videos zusammengeschnipselt hat. Ich weiß nicht, was mit dem ist. An den ollen Max, an den Raven, an den Maiban, an den Tom, an den Jodelmax, an den Rotorex, an den Darth Vader, an den Forest Quarter, an den Rössler, an den Schall, an den General Dämon. Demon, Entschuldigung. Oh, Drittmeister, Hashtag ein ins Viech. Ich bin gespannt, wie lang das wir heit brauchen. Sag ich dir, was is. So, haben wir eingerisse das Viech. Ja, ja, is er. Oh Gott, der Kuballa Sepp is da. Ich war nie weg. Das müsste eigentlich mit so einer richtig dumpfen Stimme so. Boom. Ich war nie weg. Tät ich feiern. Kuballa Sepp! Ich hab auch nicht damit gerechnet, dass du jemals weg bist. Birger, Beste, Bobr Kurbler! Der Bobr Kurbler is wirklich, der is wirklich unerwartet letztes Mal gekommen, Steffi. Jetzt weiß ich, weil du hast dich so köstlich amüsiert über den Düsenmann damals. Das weiß ich, und das hab ich nicht verstanden. So, ich hab einfach keine Ahnung, das hab ich einfach gesagt. Keine Ahnung, oh nein, der Düsenmann und die jetzt fast zerrissen den ganzen Tag. Und ich denk mir, das bei Bobr Kurbler. Das is so dumm. Die unerwarteten, unbeabsichtigten Dummschisswitze sind die besten. Schnutschi! Genau ein Jahr jetzt. Zeit is geworden! Wenn ich mich richtig erinnere, dann schöne Grüße in die Schweiz. Ich bin mir nicht sicher. Ich weiß nicht warum, aber es bild ich mir jetzt ein. Schöne Grüße in die Schweiz. Schnutschi! Habe die Ehre. Kuss auf die Nuss! Merci für ein Jahr Mitgliedschaft. Danke dir. Breites! Habe Kurbler! Breites, merci dir. Der Kuballa is back. Ich hab ihn schon gesehen, ich hab schon. Ja, der Düsenmann! Der Düsenmann is wirklich der Beste, ja. Der hat aber halt einfach wirklich einen Düsen im Arsch gehabt. Was kann ich dafür? Und einfach Text-to-Speech-Echo, warum? Das is das Einzige, was ich mir fast gedacht hab. Das tut's nämlich komischerweise immer, wenn ich das Monitoring und Ausgabe angib und dann geht's auf einmal wieder und dann, jetzt müsst's gehen. Jetzt müsst's gehen. Die Alerts klingen komisch, ja, echohaft. Ihr hört's doppelt. Ihr hört's einmal den Originalton und einmal den gemonitorten, den ich hör. Und der is leicht zeitverzögert und ja. Aber das hör ich halt nicht. Es is sicher ein Bullshit. Ganz ehrlich, OBS und Sound. How about fuck you? So. Haben wir schon 15 Sekunden im Stream, ja, dass wir sämtliche Schimpfwörter benutzen können, sonst sagt YouTube wieder. Der Düsenmann ist vielleicht der Bruder vom Bobr Kurbler. Vielleicht. So, jetzt. War das ein normaler Donation-Ton? Bitte sagt's ja. Der bald schon mal, so viele Leute haben jetzt ein Einjähriges. Was haben wir vor einem Jahr genau da, dass ihr euch dazu entschieden habt, so, da will ich jetzt Mitglied, das ist eine gute Sache? Haben wir da mit Last of Us 1? Nein, Schluss! Das ist ein guter. Da müssen wir mal schauen. Pizza, Birger und 12 Gustl, Prost! Hey, Alter, es ist Mika. Kannst du nicht, kann man 12 nicht. Prost. Prost zurück! May Cry. Und 15er is 2, du weißt das. Herr Schrems! Der Schrems! Der Moike! Herr Schrems! Habe die Ehre an den Herrn Schrems, ab in den Chat, wer mitmacht, is ein Kackfresse. Ach, Kuballa Sepp. Ich geh schon mal aus dem Bett. Wer hat den Geldscheißer vermisst? Hashtag Spendenaufruf. Was soll ich jetzt da dazu sagen, selbst wenn ich weiß, von wem das kommt? Schluss. Mach den Ton aus. Schluss, aus. Schluss. Sofort auf der Stelle. Ja, es ist wieder Ende des Monats, jetzt muss man wieder ausrasten. Bobr Kubala. Na, Alter, jetzt halt dein Maul! Servus, Birger. Da wuchst mer a Hirndl aus em Hirn! Österreicher das Geld für 'n Schlüggi vom Fetten. Ebner Sepp. Schöner Gruß nach Österreich. Danke. Christian, welcome to the... Ihr hört jetzt sofort auf der Stelle auf, ohne Scheiß. Ganz, ihr hört sofort auf der Stelle auf. So, der letzte ist jetzt der Löwensepp und dann drücken wir die Alerts weg. Weil es ist lächerlich. Alles klar. Das, wenn wir jetzt auf 6 Minuten gehen, komm, halt dein Maul. Komm, halt dein Maul! Halt dein Maul! Das Ausifahre wird auch langweilig. Ohne Witz, jetzt bitte, Wusa. Wusa. Nicht eskalieren. Das macht's nicht besser, haben wir gelernt. So, Löwensepp, ab jetzt Donation Sounds aus. Ich weiß nicht, was das soll heut. Ich weiß nicht, wo das herkommt. Hab ich da, nein, hast nicht gehört. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Kubala Sepp. Ich weiß ja, vor allem, das ist, was das, und das Greiselige für die Leute, die das damals vielleicht nicht mitgekriegt haben. Das ist ja nicht das erste Mal. Was ist denn mit euch? Sag, was ist? Wo ist? Ich weiß nicht. Stefan, merci dir. Schluss jetzt. Nochmal Stefan, welcher Stefan ist denn da jetzt grad dran? Ich kenn mich nicht aus. Nitro Warrior, merci dir. Powerfuchs, merci dir für den Resub. Danke an die ganzen neuen Mitglieder. Schluss jetzt. Ohne Scheiß. Ich raste aus. Es ist immer das Gleiche. Wenn einer anfängt, dann. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Es bleibt, und wenn's noch 80 Mal, es bleibt für immer seltsam, dass irgendwie für mich selber zum Rechtfertigen, was das soll. Bitte, Leute, dann schreibt's doch wenigstens so in den Chat ein, das ist in Ordnung oder was weiß ich, ich hab einen Geldscheißer daheim, es ist mir egal, Geld interessiert mich nicht oder was weiß ich, was der jetzt. Aber bitte, hört's auf mit den atomaren Beträge. Das ist jetzt schon wieder innerhalb von 2 Minuten dermaßen aus dem Ruder gelaufen, dass ich nicht weiß, was ich sagen soll. Es ist vollkommen scheißegal, ob das 1 Euro oder 300 sind. Ich sitz da und sprech Computer und red Dreck. Es kann nicht wahr sein. Es kann nicht wahr sein. Ich weiß es nicht. Mein Karma-Konto sagt eigentlich, das hast du nicht verdient, du fetter Trottel. Ich weiß, ich. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Passt nicht in meinen Kopf rein. Es dauert immer, 5 Jahre später passt es immer noch nicht in meinen Kopf rein. Ich versteh's nicht. Ich geh die Liste durch. Herr Kubala Sepp. Danke. Stop it. Danke. Christian, welcome to the squad. Herr Ebner, merci dir, das ist zu viel und du weißt es. Am Kubala sag ich's nicht, der weiß, dass es zu viel ist, aber es ist ihm scheißegal, das hab ich ihm schon ein paar Mal gesagt. Löwensepp, dir sag ich's auch, das ist zu viel, das ist normal nicht das, was du da treibst. Danke dir, Schluss mit der Scheiße. Powerfuchs, merci dir, Nitro Warrior, merci dir, Stefan ST, merci dir, Stefan, merci dir, Servus, ist das erste Mal zweistellig, Maul halten und nehmen. Österreichische Finanzamt hat seit ein Tausender Steuerausgleich springen lassen. Ja, dann muss es aber nicht dem Trottel in Niederbayern geben. Ich weiß es nicht. Olivia, welcome to the squad. Eigentlich bin ich schon ein Jahr mit Leer, groß geschrieben, Glied. Der Marvel hat sich hier mit meinen Fehlern geschmückt. Jetzt habe ich ein eigenes Mitglied auf deinem Kanal, lul. Olivia, schöne Grüße an deinen Mann, gibst dir mal Bussi aufs Nussi. Skullkid, welcome to the squad. Tobi, merci für den Resub und Kavosko, ihr kriegt alle noch eine Private-Tröte. Ich weiß nicht, was das soll. Dankeschön. Leute, wir spielen heute Uncharted fertig. Schluss jetzt mit der Donaterei, weil ich heer Scheiß. Ich sag das, ich mach's wieder offen, ich schmeiß mit meiner Scheiße. Schmeiß mit meiner Scheiße. Ich werd keinen Treffer außer mir, aber das ist so wurscht. Okay? So, Private Tröte. Springe, du Trottel. So. Wir haben uns heute hier versammelt, um Uncharted 4 fertig zu spielen. eine ganze Reihe endet. Also, soweit ich das weiß oder mir so durch die Blume mitgeteilt wurde, endet Uncharted 4 mit dem vierten Teil und zwar komplett. Also es wird nie wieder einen fünften Teil geben. Und ich bin sehr gespannt, wie zur Hölle Naughty Dog, die eigentlich für gute Geschichten bekannt sind, zumindest soweit ich das bis jetzt gespielt hab, eine Geschichtenserie komplett enden lässt. Da bin ich sehr gespannt. Sag ich dir, wie es ist. Dann schalten wir jetzt um, fangen wir an mit dem Spielen. So, wie viel Depf haben wir heute? 15. Ich sag null. Nie wieder. Warum? Nein! Da kann ich jetzt nimmer reinbeißen, weil sonst muss ich mir ein neues kaufen. Oh. Da ist eine schöne Nachricht dahinter, Cybergamer. Wie geht's mir? Mir geht's blendend. Ich sag's, wie es ist, ich bin immer noch genauso hochmotiviert meinem Projekt gegenüber wie vor 2 Wochen. Morgen vor 2 Wochen hab ich angefangen, oder am Freitag vor 2 Wochen hab ich angefangen. Aber mittlerweile, und das tut so gut, wenn ich mich nebenbei nicht mit irgendeinem anderen Bullshit befass, der mich nur behindert macht. Es tut so gut, das ist unfassbar, kann ich nur jedem empfehlen. Ich deute da ganz bewusst auf Doomscrolling hin. Ja? Hier Short-Videos durchscrollen oder in meinem Fall Memes durchscrollen auf Rassisten-Gag, et cetera, et cetera. Es tut so gut, so gut. Okay? So. Schluss jetzt mit der Scheiße! Cybergamer, Kuss auf die Nuss und der Real Gurkerl ebenfalls. So, Busenhalter ist ausgezogen. Halb ist aufgerissen, jetzt kann's losgehen. Okay. So, Leute, Dankeschön, seriously, ich weiß nicht, was ich sagen soll, das ist absolut utopisch. Ihr werd's es schon wissen, Alter. Was weiß ich, was das soll. Jetzt kommt sie auch noch ums Eck. Du bist auch schon seit der Dekade dabei, da hab ich noch nicht einmal gestreamt. Hallo aus Hawaii. Von der Hobbit-Familie. Ja, wer nach Hawaii fliegen kann, kann dem Fettsack auch 10 Euro herscheißen. Da hab ich kein schlechtes Gewissen nicht. Sie weiß schon, wie es meint, die ist lang noch dabei. Schöne Grüße nach Übersee. So, Schluss jetzt! Story fortfahren. Weiter jetzt, Schluss jetzt mit der Scheiße, ohne Schmarrn jetzt. Ruhe. Wir konzentrieren uns jetzt aufs Spiel, ich mag nicht sterben. So, noch schnell plötzlich eine Haar wegblasen. Wir sind genauso viel da, sind mehr da wie vorher. Wie geht denn das? Ja, wie viel Haar von dem Kader in der Tasse? Du, sag mal, wälzt sich der da drauf, wenn ich nicht da bin, oder was? Kruzifix. Hey, Luke! Mir ist wieder ein Resub, Alter. Los jetzt! Ja, ich bin eh schon dabei. Austria, du gibst da Ruhe. Du gehst mir grad nach. Hau ab! Hau ab! Hau ab! Hau ab! So, da sind wir. Wir haben ja letztes Mal stehen geblieben. Wenn ich mich recht erinnere, in dem Raum da hinten, ja genau, da haben wir die ganzen Piratentote gefunden. Außer zwei. Zwei Stühle sind unbesetzt. Und das wird der Chef selber und nur ein Hamperer gewesen sein, dessen Namen ich schon wieder vergessen hab, weil mit Namen hab ich's nicht so. Das weißt du selber, wie es ist. So, wir werden jetzt da weiter düdeln müssen. So, Steuerung. Langsam. Ja, langsam. Nix langsam. Haben wir da zum Meter machen? Mal wissen, wie's ausgeht. Vogel! Ja, Alter, bist du der quasi, siehst du, weiß der Vogel über alle. Nicht schon wieder. Au. Nicht gut. Nicht gut. Okay. Da schreckt mich nicht gleich wieder so. Muss ich da hin? Oh, da muss ich mit Steuerung muss ich da reindreschen, hab ich schon gesehen. An das erinnert ich mich grad noch. Ja. Ja, schon hin. Kriegen wir mir schon. Du, den kriegen wir mir schon. Spring dein Ding nach Dingelfing. Jawohl, schau hin. 1A Klettermeister. Oh, da, warte mal. Hey. Da mal. Ja, hey, hallo, badass. Ah, da bin ich wieder als Sexist bezeichnet. Wie ich als, ernsthaft, wie ich als Sexist bezeichnet, wenn ich sag, Alter, der hat einen scharfen Arsch? Darf ich das auch nicht mehr sagen? Halt dein Maul. Was muss ich anschauen? Oh, da an die Besen. Ja, ich seh ihn. Okay. Halt die Augen offen, ja? Schnierl! Was für Schnierl? Ach du, Scheiße, es ist ein Dampfschnierl. Jetzt ist dann wirklich einmal Zeit, sag ich dir, wie es ist, dass man da anders, dass man das, ja, ohne Schnierl geht ja nicht, was soll ich sagen? Da, Kanone. Alter, Kanone, da schauen wir gleich mal nach. Was ist da los? Mehr Kanonen. Genau wie bei Tews Haus. Sprinten ist Shift 135 Prozent. Was? Na ja, schließlich vergiftet. Hab ich mir fast gedacht, dass da ein Collectible ist. Ja. Ja, haben wir halt einmal kurz. Ziemlich schlecht. Tobo, merci für den Euro, Kuss auf die Nuss, Schluss jetzt, Schluss, Schluss, hab ich gesagt! Offiziell in Henry A. Mila Mausi, auch Birger, wenn du möglich, halt einfach akzeptieren soll und gib Ruhe. Nein! Das, wenn jemals zur Normalität wird, was da gerade passiert ist, dann muss ich aufhören. Sorry, wie es ist, dann muss ich aufhören, weil dann hab ich den Verstand verloren. So, wo muss ich denn überhaupt hin? Pompös. Pompös. Warum hat er Thomas Tew nicht getötet? Thomas Tew ist pompös. Mit seiner pompösen Poperze plappert er. Da schaut's jetzt gleich nach Schießen aus, sonst war da nicht so viel Deckung. Was haben wir da dabei alles? Wir haben, ja, das ist eine gute. Das ist eine gute. Ja, jetzt egal, liegt der Krampf da. Uh, der Mettler. Ah, der Mettler, den muss ich fast nehmen. Du, Mettler her, wie viel Schuss haben wir noch beim Mettler? Wie kommen wir gleich wieder? Ah ja. Das ist das schon einigermaßen. Oh Gott, mein Aim wieder. Ja, mit da machen wir bloß für die Maus. Was haben wir da hinten? Ah, da liegt jetzt gar nicht so viel Mun umeinander, das sagt er, was ist. Da, Shoreline hat die Haustür versperrt. Okay. Und sie haben Fußspuren hinterlassen. Mettler, Leute! Mal sehen, wo sie sind. Hu, die Schnierl! Ach so, das Schnierl. Was ist mit dem? Seid froh, dass ich was? Was? Da, ja, kein Schnierl ist mein Bruder, ne? Kannst du mal den Maul halten, ne? Wenn du es nicht bist, dann drück auf den X-Button, ne? So. Frage ich mich auch. Wir müssten sie doch schon gefunden haben. Und dann, das ist ein totaler Schmarrn, Alter, die ist viel gescheiter wie die, läuft einfach unten und so. Wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Bingo. Bingo. Ich seh, da kann ich da rausgehen, da kann ich nicht. Der automatische Hey, na bitte. Rotzglocken. Absolut, Hashtag Rotzglockenschnierl. Nein, das bleibt da drin. Wenn ich Fisch bekomme, muss ich mich wahrscheinlich. So, ja, ich hab keine Ahnung, hier, was muss ich noch Hinweise suchen, oder was? Sagt er. Ja, wo ist der Mann? Hallo? Mehr Fußspuren. Ja, Fußspuren, Fußspuren, vielleicht sollte ich den Fußspuren mal nachgehen oder so. Hallo. Hallo? Jetzt tut mir schon langsam das Maul weh. Das ist gar nicht so einfach. Tu das einmal 10 Minuten lang. Stell dir vor, wie so ein aufblasener Botox-Schlampen geht. Leck mir mal. Birger so. Muss ja irgendwie anders auch gehen. Warte mal. Es geht nicht anders! Verbündet, was? Hey, hier, komm rüber! Ach, da, mi muss ich! Gute Frau, das musst du mir sagen. Spring mir erst mal ab, wir haben wahrscheinlich wieder hin. Nein, da nicht. War wieder klassisch gewesen, da durch so einen Scheißdreck sterben. Ah, jetzt tut mir voll mein Maul weh! Nein, nicht runterfallen! Spring! Da gehen wir nicht aus, da bin ich gesprungen. First Quarter! Mir ist wieder ein Resub. Spuren führen durch diese Tür. Ja, dann gehen wir halt durch diese Tür. How about that? Komm. Uh, schau, was für ein Skin das unsere Waffen hat. Von der anderen Seite blockiert. Warum einen Weg blockieren? Es sei denn, Sie haben was gefunden. Okay, hilf mir, sie aufzudrücken. Ja. Aua. Oh, press F for press door open. Elena ist quasi schon in einer anderen. Oh, jetzt. Ja, ich hab gesagt, dass der Roller reingeht! Oh, ah! Was ist mit dem? Wie ich da durch Deckung schieß, was? Was wär denn mit ihm da? Ah, das ist ja, oh, die hab ich fast nicht gesehen. So, jetzt muss ich erst einmal wieder in das Scheiß-Gameplay reinkommen da! Ich lauf einfach mal! Das weiß ich jetzt auch nicht! Lauf! So, grüß Gott! Bist du besser? Du bist besser, du bist besser! Oh, oh, oh. Okay. Ich hab nicht recht viel. Sind da, links! Jetzt gehörst du mir. Oh shit! Das wollte man natürlich. Ja, ich hätte mal einen Mund brauchen können. Okay, okay, erstmal wieder hineinkommen. Ich hab keinen Mund! Einmal da hinten drin. Da war besser. Haben genau gesehen. Alle, warte. Ah, was? Von wo schießt denn der auf mich? Ist der ist einfach neben mir. Ist das mein Bruder? Nein, nein, nein. Okay. Der Depp kann doch immer noch nicht. Leck am Arsch jetzt. So, jetzt müssen wir da mal ein paar gezieltere Schüsse. Wo ist denn der Scharfschütze? Ja. Ich check nicht, von wo mich die anschießen. Der ist einfach neben mir. Wo kommt denn der her? Nimmer treffen lassen. Komm, leb her, leb her, leb her, leb her. Ja. Es werden mehr. Ja. Nein. Merkt er sich das? Nein, natürlich nicht. Für den anderen Scheiß hab ich keine Zeit nicht. Lad einmal nach da. Jetzt, das, lande ich halt da unten, komm. Ja, jetzt sin wir wieder anders gefickt. Owi! Owi! Owi, hab ich gesagt! Okay, 16 Schuss bringen uns gar nix. Das müssen wir generell, glaub ich, anders angehen, hab ich das Gefühl. Wow, was? Ich weiß nicht, wer oder was da auf mich schießt. Ich hab gleich schon wieder kein Mun mehr! Und vor allem. Ich hab kein Mun mehr, ich weiß nicht, was ich tun soll. Freiweg, was ist? Verstecken wir uns einmal da? Ja, ja, ich seh die schon, ich seh die schon. Oh, Scheiße! Der scheiß Sniper da hinten! Herrgottselig! Alter, da geht's zu wie im Affenstall! Was ist mit dir? Das ist schon wieder da links. Komm mit dir. Nein, ich hab wieder kein Mun. Ich hab kein Mun. Ich hab kein Mun. Ich hab kein Mun. Lauf über den Typen drüber oder was weiß ich, was treibst. Ja. Ja, ja, was? Ah, jetzt sind wir beieinander. Hallo. Was, wo? Halt dein Maul da hinten. Ah, jetzt können wir schmatzen anfangen. Schau dir mal vier, du Arschloch. Okay, so, hab ich wieder irgendwas? Nein, hab ich nicht. Scheiße. Bist du okay? Heiliges Kanonenrohr! Sie haben uns in einen Mal ganz schön eskalieren, du. Ja. Weil mit dem Deckungssystem, da komm ich einfach nicht klar. So, wieder Freiweg, was ist, da komm ich nicht. Ist das wieder die Mettler? Ja, die ist eigentlich gar nicht so geil. Ja, ist schon irgendwie gegangen. So, jetzt pass auf, die muss in den Topf sein, sonst krieg ich wieder geschimpft. 180 sind auf dem Kanter drauf. So. Steig mir auf den Hut, du! Oh, die Pistolen, die kann man mitnehmen, gell? Die meine ich ist stärker wie. Uh! What is this? Hello! Oh, das ist eine verdammte Gatling Gun, bloß ohne Gatling. Nehmen wir das Gatling? Ich hab doch keine Ahnung, ist doch mir wurscht. Ist doch mir wurscht. Achso, die muss ich ja so nehmen. Ich muss mir etwas sagen. Ach, das ist nix. So, wo muss ich hin? Affi zu. Ich hab keine Ahnung. Wird schon passen. Noob Tube incoming. Volle Kanone. Oh, ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen, so. Müssen wir jetzt durch die Tür, wo wir gefunden haben, oder was ist der Plan? Die schaut aus, als müssen wir durch. Nein, müssen wir nicht. Jetzt waren wir schon wieder fast verreckt. Wo war denn jetzt die Tür, wo's weitergeht? Ich war doch da oben, dann hat's mir gesagt, ich soll kommen und dann. Oder bin ich. Was haben wir da gefunden? Was soll denn das heißen? Wieso kann ich mich da nicht aufziehen? Da ist die Tür. Da steht bloß der Pfosten davor und ich hab's nicht gesehen. Ja, komplett lost. Der Typ ist schon wieder komplett lost. Okay, dann los. Bereit? Birger ist auf 180. Da kommt er mit 180! 182! Jetzt mal hier unten schmusen. Du auch. Hallo! Was ist das? Ein Brief. Unterschrieben von Avery. Wirklich? Lies vor. Treue Untertanen. Die Sonne über unserem Paradies geht unter. Wir müssen seine Reichtümer verteidigen. Ich bin so gespannt, ob wir den Schatz finden und mit heimnehmen und einfach stinkreich sind und darum nie wieder Teil 5 sehen werden. Reinigt New Devon. Und los geht's. Aha. Und bringt meinen Schatz durch den Gang zum Schiff. Tew und Avery haben sich bekämpft. Überrascht dich das echt? Wohl eher nicht. Bitteschön. Es wieder nicht teilen wollten. Danke. Ah, den nehmen wir mit. Ja, eingepackt, wird schon passen, ein ins Notizbuch, los jetzt. Ach so, ja, Entschuldigung. Hoppala, ich hab mich verschaut. Haben wir in dem Raum nicht schon? Das schaut genauso aus wie der andere. Vielleicht finden wir jetzt eine versteckte Bar im Globus. Damit, ja, genau. Keine Fußspuren mehr. Sie hören hier auf. Keine Fußspuren mehr. Und wo sind sie hin? Ja, geflogen sind sie. Geister. Kann ich da irgendwie rauf? Nein. Weil ich kann nicht rauf. Da geht e Wendeltreppen. Oh, schau hier, Tigerfell. Rätsel-Time. Weiß ich net. Das is ja halbe so kapitelmäßig, abschnittemäßig is ja immer so aufteilt. Action, Jumpen. Action, Jumpen. Und dann beides gleichzeitig. Die Frage is, wo geht's jetzt da weiter? Ja, obe springe tu ich jetzt da mal net, weil da glaub ich, breche mer uns bloß Kniescheiben, das is nix. Das is einfach ein Kniescheiben, das is natürlich nix, ey. So. Was das Sinn gemacht hat, weiß ich net. Los. Er wird schon irgendwo da hinten im Eck weitergehen. Was will da? Die Uhr schaut verdächtig aus. Uhr! Tick-Tack, Motherfucker, ne, du net. Da muss doch da irgendwas am Schreibtisch sein, das gibt's ja net. Ey, da haben wir was! Was da? Halt der Feier, wer soll das sein? Feuerzeug. Ja, was? Hat er es verloren? Ja, mit Absicht. Was auch immer wir suchen, es muss hier irgendwo sein. Hier muss noch ein anderer Ausgang sein. Vielleicht der Gang, den Avery im Brief erwähnt. Aber wo ist der Schalter? Was sind denn so die typischen Schalter? Ja, da, ich wollt grad sagen, das schaut schon sehr verdächtig aus da. Vielleicht ist das ein Schalter. Nein. Das ist kein Schalter. Nein. Nur das Schädel vom Ritter schaut mir auch schon die ganze Zeit so verdächtig an, das Ganze. Ja, der Wecker! Ich frage mich. Nein. Ich habe mich vertan. Aber das Ritterschädel schaut verdächtig nach Knopf aus. Druck! Druck jetzt! Ja. Was gefunden? Ich glaub schon. Die Bar im Globus! Was sag ich denn? Ein Glück, dass sie uns die Arbeit schon abgenommen haben. Wieso ist denn Naughty Dog, eine Spiele sind wirklich vom Feinsten, aber der Dialog-Sound ist wirklich, der ist so leise. Oder ich bin einfach dort, das kann natürlich auch sein. Jetzt gib ihm. Im Brief stand, dass Avery seinen Schatz zum Schiff bringen muss. Ja. Glaubst du, der Schatz ist noch auf der Insel? Ich glaube, das ist nicht mehr wichtig. Dann mal los. Dann mal los. Oh, Bobber Kurbler! Bobber Kurbler! Ich kurbler zu dermaßen, dass du sagst, Alter, leck mir am Arsch, der Kurbler. Ja, da grabe ich mir jetzt unten durch, ist ja klar. Hey, bücken. Ja. Was ist denn mal laut? Ah. Hier hat sich Avery wohl eine Panikhöhle gebaut. Ja, wo die wohl hinführt? Das ist der sogenannte Atombunker des Mittelalters. Ja, ganz tolle Geschichte. Wir werden's rausfinden. Das hier sieht nicht stabil aus. Kapitel 19. Oh, schnell mal. Wie viele Kapitel haben wir? 22. Drei Kapitel müssen wir durchprügeln. Hilft uns nix. Das hilft uns nix. Los, los. Da, frische Fußspuren. Frische Fußspuren. Sie müssen hier lang sein. Sieht man da so irgendwie irgendwo? Ja, tatsächlich gingen die weiter. Mist. Okay. Oh nein, net, net, net. Net wieder ausgehend. Oh no. Seltene Dienstleute. Die verwenden Dynamit, wo sie nur können. Ziemlich dämlich, das hier drin zu verwenden. Tja, die sind ziemlich dämlich. Fußspuren gingen da eigentlich gar nicht mehr. Oh no. Oh oh. Oh no. Hast du Ersatzbatterien? Muss ich jetzt im Finstern da umeinander springen? Eine Art Todesfalle? Ja. Aber Sam und die anderen haben es geschafft. Das ist wohl eine Art Todesfalle. Machen wir erstmal Folgendes, weil es mich einfach interessiert. Wow! Wow. Der bußwürdige Mann wird bestehen oder so? Okay, da sind Dodenschädel drauf. Da sind auch Fußspuren drauf zum Sehen. Wäre gar nicht so schlimm, wenn es nicht so knarren würde. Geh einfach nicht, wo keine Fußstapfen sind. Mich tät schon interessieren, wie die Death Animation ist, wenn man stirbt da unten. Aber ihr lasst mir wieder keinen Kopf nicht aus. Nicht in die Luft zu gehen. Und Genau, ja. entspannen. Genau, ja. Wieso bin ich jetzt da rundum gegangen? Das weiß nur der Teufel allein. Was? Wie? Wo? Ah. Was ist denn jetzt da? Du musst da auf. Stepp auf jetzt! Sonst wird's da nicht, wo geht's da weiter? Elena, schau. Na, man muss da wahrscheinlich immer erst die Events triggern. Vermutlich ist der Gang hinter ihnen eingestürzt. Tja, da wird's nimmer recht. Hey, lass uns das hier aus dem Weg räumen, okay? Ich kann's ja vergessen, ich sag einfach da, dass du nicht durchkommst, guter Mann! Jehova, schreibt man nämlich Freschen mit I! Ja, oder man schießt einfach das Fassel unten drunter kaputt und schaut, was kaputt geht und was nicht. Kommen wir nicht durch. Oder lässt irgendeinen Trottel vorgehen. Da! Nur ein bisschen länger. Na! Mist. Los. Oh Gott, jetzt geht's nimmer. Ja. Verdammt. Net jetzt jumpscaren. Bitte net. Gute Idee. Komm schon. Schon, komm schon. Komm schon! Klar ist das Ding leer. Auf dem Scheißboot hat er wie ein Schlot gequalmt. Ganz ruhig. Ich hab noch Streichhölzer. Ja, die gingen mit Sicherheit aa net aus. Da kummst du jetzt drauf! Na bitte. Wow, toll. Ganz super. Tu mir gleich emol die Kanone aus. Ah, au, sorry. Moment. Da han Fackeln ghenkt, aber sagt sie's keem. Hallo? Hier drüben. Hallo? Au. Au! Ich kann nix sehen. Ah, bin gestolpert. Hier drüben. Also, sag mal. Gute Frau, her mit der Fackel! Jetzt haben wir aber die fetten Indiana Jones Vibes, Alter. Danke, du warst gut vorbereitet. Jetzt gleich ganz anders. Irgendwer muss das sein. Komm, suchen wir einen Weg. Romantische Beleuchtung, was? Ich kannt jetzt noch a paar Mal sagen, mir kannten endlich da uffspringen, ja, aber vorher muss ich wieder irgendeinen Kas machen da. Na komm. Hopp, hopp. Okay, los geht's. Gib ihm. Schieß mal, gib Mündungsfeuer. Und jetzt du. Das möcht ich aa sehen, ob mich die da uffiziehen kann. Okay. Ah, weiß ich net. Oh, jetzt haben wir aber schon ganz massive Indiana Jones Vibes. Ja. Ja, gefällt mir gut. Das gefällt mir gut. So, aber wo geht's hin? Müssen wir da wieder die Fußspuren nach, oder was? Da geht Läden entlang. Ja, da is aber zu. Da is eben zu. Komm. Vorsicht. Mag ich da runner? Ich bin mir net sicher. Da hängen schon wieder Tote umeinander. Oh, oh. Wow. Oh, da hängen vier Tote umeinander. Heilige, heilige Scheiße, was is denn das? Das ist Gute Frage. unheimlich. Das is, ja, weiß ich net. Wir hängen menschliche Gliedmaßen auf. Hände, die mich bestahlen. Wow, an diesem Punkt war Avery schon völlig durchgedreht. Mir gefällt's hier nicht. Die Hände, die mich bestahlen. Mir auch nicht. Raus hier. Was is mit die Hände, die mich bealuminium? Sackgasse. Links vorbei. Oh shit. Sieh mal. Avery hatte noch Galgen über. Übrig. Was? Man sagt übrig. Sicher? Ja. Tja, niemand mag Klugscheißer. Da hat er recht. Übrig. Ist das etwa... Holy shit, was? Was? Shift und... Ich hab Shift und ich hab's andersrum gemacht. Ja. Ja, ich glaub schon. Was auch immer jetzt passiert is, oder was? Eine Falle. Avery wollte wirklich nicht, dass jemand hier runterkommt. Okay, pass auf dich auf. Ja, aber wieso han da Fußspuren, wenn man mir die... Gut. Oh. Pass auf mich auf. Verdammt. Ja, wenn man mir Allee im Weg steht, kann ich mich net wegrollen, du Rind. So weit, so gut. Kannst du bitte mal hinten bleiben oder was weiß ich, was du tust? Mist. Bist du okay? Alter, da fliegen überall verbrennte Haxen um, was is denn los da? Naja. Oh Gott! Was vorhin explodiert ist. Ich möchte das nicht! Wunder, dass der Gang überall eingestürzt ist. Was? Nee, nee. Hier ist eine Abkürzung. Ist es wirklich kürzer? Sprengi, was du das? Ich möchte nur optimistisch sein. Oh. Was ist... Okay. Und jetzt? Verdammt. Und jetzt hab ich das Sprengfallen, lass mich bloß in Ruhe. Diese Kammer hat Avery auch dekoriert. Mehr menschliche... Was steht da? The hearts that hardened against me. Da hat er die Brustkörbe aufgehängt. Ja, jetzt wird's a bissel asozial. Kann man das wieder bleiben lassen? Oh, oh. Shit. Das is wenigstens. Fledermausi! Mist, noch mehr Mumien. Oh, shit. Nicht explodieren, okay? Pass Nicht explodieren. einfach auf. Verdammt! Was hab ich gesagt? Ah! Und is jetzt, ich mach das nicht. Oh shit. Oh shit, was? Verdammt noch mal! Weg! Ja, sag mal! Das kann nicht gut für die Lunge sein. Ja. Hey, bist du okay? Hättest du mal lieber geraucht. Ich Gut. Hätte Ohrstöpsel mitbringen sollen. Schreie ich? Keine Ahnung, ich spring einfach in jedes Loch ei, das ich find da. Oh, da war was, da war was, ich hab's genau gesehen. Was ist da? Collectible. Nehmen wir mit. Wenn wir schon da sind, nehmen wir's mit. Was haben wir da? Nicht explodieren. Vorsicht. Nicht explodieren. Und Avery mimt den Ägypter. Nur war diese Mumifizierung nicht, naja, freiwillig. Ah, Licht. Licht ist gut. Das ist vielleicht doch nicht so gut für uns. War quasi schon jemand da, aber wo und wie? Gut, wir haben die Spur wieder. Die Fußspuren führen da lang. Mach dich auf Ärger gefasst. Ah, nicht schon wieder Ärger, nicht in der Finstern, Alter. Anspielung sein? Nicht in der Finstern. Komm bitte runter. Nicht in der Finstern schießen jetzt, nein. Das tun wir nicht. Nein, das tun wir nicht. Nein, das tun wir nicht. Die haben wohl nicht richtig aufgepasst. Tja. Hier ist keine Spur von Sam. Wir finden ihn. Wieso genau wollen wir eigentlich den Sam wieder befreien, wenn er uns eigentlich verkauft hat? Verdammt! Elena, runter! Na, was? Der escalated quickly, boah! Nein, ich geh halt in Deckung, komm. Hey! What? 181, leck mich. Haben wir jetzt für das andere drum schon wieder kein Mun mehr? Kannst mich da nochmal. Alter, die schießt aber auch dermaßen, dass du sagst, gibt's das. Wie haben wir da noch? Vier. Okay. Oh, was haben? Explodieren die? Nein, was nicht. Verdammte Depp! Ich hab doch schon wieder was. Sag mal, bist das Gusseisen? Oh, leck, ich hab schon wieder keinen Mund. Sag mal. Verdammter Depth Counter, ist wirklich vor gar nichts passiert. Sag mal, kann dann wenigstens einmal jemand Mun da lassen? Wenn ich schon nicht weiß, wo ich hinschießen soll. Gib das Ding. Ja, das gefällt mir nicht, nimm Copperhead. Was haben wir für ein bisschen, ja, okay, schauen wir schon besser aus. Wie viele Granaten haben wir? Weiß ich nicht. Warte mal, Copperhead Mun nehmen wir mit. Ja, hallo? Ziele gesichtet! Jetzt der Schruckergrutzi! Vorsicht! Wer wirft damit? Was? Ja, die scheiß Rüstungstrottel! Okay, okay, nur die Ruhe. Nein, das explodiert! Ach, auf Mumien schießen ist vielleicht eine ganz tolle Idee, merke ich grad. Tut mir leid, hatte keine Zeit, um zu prüfen, ob da Mumien hängen. Heilige Scheiße! Ist da unten irgendein Arschloch? Wahrscheinlich erst, wenn ich runterspring. Lass mich ran. Tja, das ist unter. Was tu ich mit dir? Ich hab versucht, auf Mumien zum Schießen, da ist nichts passiert. Da werden mir Averys explodierende Mumien doch fast sympathisch. Muss ich da runter oder da stirb ich? Gute Idee. Holen wir uns diese Fackeln. Puh. Kinder, da geht's zu! That escalated quickly. The mouth that spoke ill of me. No, der Kiefer aufgehängt. Weihnachtsbaum möchte ich lieber nicht sehen. Seine Deppel-Kommentare werden aber auch nicht langweilig, das muss man auch dazu sagen. Okay, dann holen wir sie mal ein. So, haben wir jetzt da wieder 15 Mumien, die alle explodieren. Hallo. Okay. Hä? Das geht also einmal rund? Sieht so aus. Kommen Sie jetzt auf einmal her? Schauen wir mal, was da los ist. Mann, das war einer von Averys Leuten. Tote reden nicht mehr. Ja, und jetzt? Dead men tell no tales. Ja, und jetzt? Wenn mer da aus dem Loch runnerkommen, dann müssen mer halt da hinten. Ja, so schnell war's gegangen. Hier hat es einen Kampf gegeben. Ja, Tewes Männer gegen Averys. Konzentration. Zero Depth. Verzeihung? Aha, was hammer gefunden? A Zettel, bitte. Uh, ein Schlüssel, dankeschön. Irgendein Schlüssel. Oh, der Piratenschlüssel. Was ist mit dem Zettel? Oh, klar. Da werden wir jetzt kurz mal einlesen müssen, weil ich mag wissen, für was der Schlüssel da ist, bevor wir wieder umeinander pimmeln. Lieutenant Barton! Avery bereitet in diesem Moment seine Flucht vor. Wenn wir zulassen, dass er diese Ufer verlässt, wird er sicherlich verschwinden, gemeinsam mit unserem Schatz! Dieser Generalschlüssel öffnet die Tore in den Tiefen seiner Tunnel. Sehr gut. Generalschlüssel! Weg mit dem Schund. Was? Umdrehen. Tagebuch. Oh no! Nein, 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 da war was zeichnet. Dann finden wir mal das Schlüsselloch. Da war was zeichnet, den muss ich mir anschauen. Den muss ich mir anschauen. Was ist da zeichnet? Nein, nicht wieder einstecken, du Trottel. Was machen Sachen? Objekt untersuchen und mit F dun mer's umdrehen, hat's geheißen, oder? Nicht? Doch, F umdrehen, da. Was ist das? Aha! Aha! Da müssen wir eventuell noch mal hineinlunzen. Fürchte ich, aber weißt, was ich jetzt da tue? Wieso tut er denn jetzt wieder? Was tut er denn? Was tut er denn? Du bist jetzt komplett, das ist ein totalen Schlaganfall, Speck. Achtung, das drehen wir jetzt um, machen wir einen Screenshot. Dann gehen wir ins Discord. Im Blödschmerz posten wir das einfach. Das ist natürlich ein Blödsinn. Warte mal. Machen wir so. Machen wir so. Mein Gott. Was tust denn du, Speck? Geh, komm, leck mich, dann schau ich noch. Geh, geh, Alter, was? Jetzt, ach, geh, komm. Komm, hau ab! Hau ab! Krieg en Vogel, was war denn das jetzt wieder? Typische Konsole, also leck mich bloß am Arsch. Leck mich am Arsch. Am Arsch, ey. Wird schon passen. Nein, nicht wieder explodieren. Ach, nicht. Mann. Ich weiß nicht, warum ich da jetzt einfach wieder zurück gehe, aber wird schon passen, keine Ahnung. Da haben wir da. Das gehört für uns. Oberstes Speer im Bauch hin. Die Explosionen haben wohl die letzten Gehirnzellen vom Nate weggeballert, ja. Haben wir da im Ansatz überhaupt richtig? Ich hab doch keine Ahnung, wo wir da hinpimmeln. Haben wir schon da? The Mouth who spoke. Na, da waren wir schon. Hä? Es wird durchgerollt. Das war nix. Müssen wir nochmal. Da müssen wir nochmal. Oh, das war der Rundgang. Da war das Ding. Hä? Das macht einmal absolut kein Bresal Sinn. Da geht's einfach nur wieder zurück, also. Weg wo? Ich check nicht. Ich checke nicht. Aber vielleicht da waren wir schon. Ja, chill, Kim. Okay. Ja, klar. Alter, ich komm hier rein. Ja, was ist das für eine Scheiße, sag? Was ist das für eine behinderte Scheiße? Verdammt. Ich kann mich nicht rühren, eine Dreiviertelstunde lang. Bei 182 sind wir übrigens. Nicht 179. Und ja, wieder an. Natürlich. Wo kommt jetzt der her? Ja, also irgendwas stimmt da aber auch mit dem Trigger nicht. Wann werden die angezündet, wann nicht? Hä? Ja, gut. Aber dass da drin Mumien zerreißt. Waren wir da noch nicht. Nicht explodieren, komm. Oh. Ah, explodierst du jetzt? Hä? Nein? Und du da? Vertrauen war für den Kerl echt ein Fremdwort. Wow. dann mit denne explodiert, Trottel? Kann ich abspringen? Oder bin ich hin? Was ein Arschlochabschnitt. Was ist da? Nicht ganz so schaurig wie die ganzen hängenden Knochen. Na, da bin nur Fleisch drüber, ist doch nicht so feit wie nix. Ja, vielleicht. Oder Knochenmaske auf. 3 von 10 Punkten. Ich sage 4. Echt 4? Ich weiß nicht warum, aber ich geh jetzt da rechts um. Ich glaub nämlich, das links rum, da steckt der Stor drin. Siehst du's? War schon richtig. Ah. Okay. Noch eine Todesfalle. Ja, und keine Fußspuren hier. Ja, versteh schon. Es ist die Frage, ob das Ding hier. Ah, muss ich jetzt mit fünf Tasten und Animationen abwarten? Die Symbole entsprechen denen auf den Pfosten. Tew hat seinen Leuten erklärt, wie sie die Fallen umgehen. So. Kann ich jetzt da bitte Screenshot machen? Machen wir das Discord auf. So. Dann machen wir so. Dann muss ich den Chat kurz wegtun. Ich kann euch jetzt grad nicht lesen. Tu ich ja so und so nicht. Aber ist mir scheißegal. So, jetzt pass Obacht. Und jetzt tun wir das Ding weg. Jawohl. So. Einen berechnen. Nate! Meinen Berechnungen zufolge. Achtung, das Symbol vom Avery steht am Bodenkopf. Ja, das hab ich grad schmerzlich. Danke. Sehr gut. Danke für den Hinweis, der kommt früh. Dass es auch noch in die richtige Richtung geht. So, am rechten unten ist tot. Ja, das hab ich grad schmerzlich zu spüren bekommen. So, da ist in Ordnung, da ist in Ordnung. An der Stirnseite ist in Ordnung. Da ist am Boden. Okay, das war ein guter Anfang. Nein, ich wollt springen. Ich wollt halt springen! Nee, das ist alles nicht gut. Wie schaut denn das Boot aus? Boot ist unten, unten Boot ist gut. Unten Boot ist gut. Da schaut gar nix gut aus. Da ist. Ja, da geht's nicht weiter. Nein, da geht's nicht weiter. Ja, weder springen noch irgendwas funktioniert. Also. Da, ja, wo geht's denn aber dann weiter? Also, überhaupt keinen Sinn. Da, da. Okay. Halt, stopp, da geht's weiter. Und links unten, ja, das passt so. Dann die Kopfseiten von ihrem passt, ja. Links unten passt nicht. Die zwei ganze Kopfseiten da passt, ja. Dann geht. Wie schaut's da hinten aus? Ah ja, also der Boden vom Schiff, der ist gut. Also gut. Gut. So weit, so gut. Ja, klopf auf Holz. Besser nicht. Wer weiß, was passiert. Links oben ist gut, rechts oben ist nicht gut, ja, aber wie kommen wir dann da durch? Links oben ist gut, das heißt, da ist gut, da ist gut. Die Kopfseiten vom Totenschädel ist generell gut. Jetzt dürfen wir uns bloß da nicht in die Richtung, wo er schaut, der ist besser. Das heißt, wir gehen da um. Okay, so passt. So. Leck mich, ey. Alter, wie lang musst du da umeinander zipfen, wenn du jetzt eine Viertelstunde in der Birge einluren musst? Sag mal! Sag mal! Da kommen wir raus. So, können wir jetzt bitte? Nein. Ja! Ist das der Rest von Tews Leuten? Natürlich ist Licht, sehr gut. Avery hat ja an seinen Fallen gern ein Exempel statuiert. Ja, ich bin ja nicht der Indiana himself. Safe nicht. Genau wie es der Kirmer schreibt. Ja, wenn die, ey, pro Topf brauchen wir 100 Likes. Safe nicht. Gib ihm! Smash the like button. So, gehen wir jetzt weiter. Generalschlüssel! Haben wir gut gemacht. Meine Armseligkeit ist ein Mitleidslike wert, mindestens. Schlüssel. Zero Depth, aber kein First Try. Wenn's eine Falle ist? Ja, aber ich fürchte, wir haben keine andere Wahl. Alles ist eine Scheißfalle. Aber ich habe ein ganz gutes Gefühl. Ja? Dann los. Nicht explodieren, bitte. Jetzt haben wir genug Explosionen. Siehst du? Wenigstens wurden wir nicht in Stücke gesprengt. Oh, Mist. Du hast nicht zufällig ein Messer dabei, oder? Nein. Oh, aber der da hat ein Schwert. Los, hilf mir, Schwung zu holen. Mir schwingen mer unser Ding. Oh shit, das muss noch schnell gehen. Oh shit, oh shit. Ja, ich riech's bis daher. Ja, ich riech's schon. Ich riech's schon. Komm, gib ihm. Oh shit. Komm, gib ihm. Verdammt. Schwing! Nein. Ja, schneid! Ich schneid! Smashy! Smashy! Ja. Und jetzt raus aus der Scheißhausbude! Oh, lauf! Oh, Brudi, lauf! Ach so, jetzt bis nächste. Oh, shit. Lauf, lauf weiter! Ich seh überhaupt nix mehr, Meister! Und wieder oben ins Loch, sehr klar. Very good, very nice. Ah, ich hab da keinen Topf gesehen. Ich habe hier keinen Topf gesehen. Captain Avery. Das war ein bisschen Crash Bandicoot, ja, ich hab schon gespannt. Hab schon gespannt. Wie in alten Zeiten, hä? Elena? Oh no. Elena? Hey. Hey. Elena, komm schon. Mach jetzt ja keinen Scheiß. Elena! Oh, Herrgott selig. Mein Held. Nein, das glaube ich nicht. Nein. Das ist nicht witzig. Mistbritschen! Oh, du hast doch schon viel Schlimmeres angestellt. Mann, ich hab fast einen Herzinfarkt bekommen. Oh, lass mal hören. Hört sich doch gut an. Dir ist klar, dass wir jetzt für alles quitt sind, was ich je angestellt habe, ja? Ja, ja, für alles. Nein, nicht mal ansatzweise. Ja, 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 ja. Mann, du hast überall Dreck. Naukis. Weißt du, dass du eine komische Vorstellung von Romantik hast? Ja, ja, das habe ich schon mal irgendwo gehört. Erstmal reinschmusen in das Viech, ne? Alles gut? Alles gut. Normal explodiert bei, ja, genau. Das muss Sam sein. Normalerweise explodiert dann in der Regel ebbs, wenn's so heißt, alles gut, alles gut, bumm. Oh ja, da liegt, alle Facetten liegt da natürlich ein Maschinengewehr umeinander, das ist so klar. Hallo, was haben wir da für ein Maschinengewehr? Wenigstens bedeuten die Schüsse, dass er noch lebt. Fürs Erste. Es war aber relativ kurz Kapitel, mein ich. Ja, sieht ganz danach aus. Mein ich schon. Na, schauen wir mal. So, kann ich da rumkraxeln gleich, oder wie läuft der Hase? Dr. Hasenfuß, wie läuft's? Auf mit dem Gespuse. Auf mit dem Gespuse. So. Oh. Vogel! Scheiße. Alter! Das ist ein Schiffsfriedhof. Das war ganz schön, Alter, da geht's ganz schön umeinander, du. Und wo geht's runter, ist die große Frage. So, gehen wir mal da lang. Da schaut's gesund aus. Da schaut's gesund aus. Gehen wir mal da rum. Vielleicht kommen wir hier runter. Ja, sieht sicher aus. Runter, oder? Sicher wie alles auf dieser Insel. Aber doch herkommen, oder nicht? Nein, wir nicht herkommen. Aber wieso kann ich dann da um? Kann ich da schwingen, dein Ding nach? Schwingding. Schwing einmal dein Ding nach. Dingel schwing. Fingel schwing dein Ding. Oh. Kann ich mich da einhalten, meinst du? Ja, umspringen. Oh, freilich. Ja, freilich. Machen wir diesen hier. Diesen hier, diesen hier. Ja. Oh. Wir kommen ihnen näher. Immer den Sprengungen nach. Hätte ich jetzt gesagt gehabt. Ich bin nicht derjenige. Oh, das wird aber wieder. Ja, da kriegen wir aber ein bisschen Plus Gravity. Oh. Oh, der Sam! Das ist der Sam! Das ist Sam. Sam, schau, dass du lang gewinnst. Wie wär's, wenn wir da einfach runterschießen? Ich muss irgendwie an den Strand. Wow, wow! Ja, das war schon wieder so klar! Was? Da killen! So, erstmal. Leben holen. Ich hab halt kein Mun und. Shit. Ich weiß net, wo ich hin soll. Ich bin gleich tot. Ah, fuck! Was muss ich da unten auf die Leit umeinander ballern? Granaten hab ich aa keine. Scheiße. Ah, jetzt haben wir Granaten. Deckung, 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 Deckung. Ja, komm. Nein, diese Scheißkamera ist ja so behindert ungenau, dass es zu spät ist. Das war ungewollt, aber mei, geh in Deckung. Geh in die Richtung in Deckung, bitte. Leben, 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 leben. Okay, passt. Haben wir irgendwo Munition? Für uns Fetzer zumindest. Leben holen, Leben holen, Leben holen. Wir haben halt kein scheiß Mun. Ja, schon besser. Echt jetzt? Zurück! Wow, was? Was tun wir gegen die? Okay, passt. Warte mal, schauen wir mal, wo er kommt. Der andere steht da hinten, ja. Ja, das ist gut. Geh du da mal außen rundum jetzt da, ja? Braver Bub. Gib mir das Ding! Je größer sie sind, desto schwerer sind sie auszuschalten. Ja. Wo? Geht's alle grad her? Ich hab eine verdammte Gatling Gun hier, Kasperl! Jetzt kommen die Fetten! Und ich hab auch die Fetten dabei. Sag ich dir freiweg, was ist. Oh, Granatwerfer ist auch ein guter. Ist ein guter. China Lake. Immer mal was Verbündeten finden. Was war denn jetzt wieder? Nehmen wir das Ding mit. Ja, ich mag das Dicke. Ah, das nehmen wir mit, das ist gut für uns. Kann man da so mal anlegen. Ich nehm das fette Maschinengewehr mit. Komm! Nein! Wir können durch den Laderaum. Ist mir wurscht, Laderaum, ich schieß jetzt mit dem Ding umeinander. Komm! Oh, der gelbe Kantenmaler. Was heißt das? Muss ich da. Was, ihr kleine Arschlöcher! Oh, kannst schon vierer luren ums Eck. Geh halt mal auf die Seite, Alter. Ah? Sind sie gleich ganz viel verstanden. Ah? Scheiß lang gewesen. Ja, nur 24 Schuss, du Arschloch. Na, was ist? Hä? Mei Weiberl, geh doch mal auf die Seite jetzt da. So. Bist du okay? Ja. Und jetzt können wir wieder weiter. Einigermaßen. Hab ich eine Pistole? Nein, ja, ich hab eine Pistole. Deinen Bruder. Sehr gut. Munition. Granaten. Nehmen wir alles mit. Hey, hier können wir durch. Das hat besser funktioniert, als ich das dachte. Darf echt einmal mol widder Shooter spielen, Alter. Ich hab ein Aim beinand wie ein Hurensohn. Huren-Aim! Wo könnte Sam sein? Kartoffel, Potato, Kackwurscht-Aim. Ja. Was ist jetzt? Da ist die Antwort. Ich hab sie gefunden! Hab ich mich jetzt selber in die Luft gesprengt, ja. Ich brauch ein bissel lang, bis ich kapier, was los ist. Mach das Arschloch nieder! Komm. Kein guten Aim-Tag heit. Sag ich dir, was ist, was hat denn der da? Was ist denn ein Kondor? Was ist denn das? Tu mir das Ding her. Was ist das? Ja, dei scheiß Pumpgun, die kannst in den Arsch einschieben, du triffst erst recht nix. Sin die Waffen so schon ungenau genug? Ungenau genug. Das ist ein langes Wort. Da muss ich doch nicht hin, das brauchst du mir nicht verzählen, wo muss ich denn hin? Birger verwirrt. Birger ist verwirrt. So, Kameraden, der Geldscheißer verabschiedet sich ins Bett, muss ja für das Geld, das im Birger ist, was auch. Herr Kuballa, merci dir, schlafen Sie gut, hauen Sie rein, habe die Ehre. Achso, da kommt man da einfach mit drüber. Okay. Ja, ein paar so Macken hat's schon, so ist's nicht. Da ist Sam! Also, alle haben ein Maschinengewehr außer der Sam, der hat ein Pistolen. Und unendlichen Mist, er sitzt in der Falle. Also, der Feind, merci dir, ich les gleich. Sam! Bleib, wo du bist, wir kommen zu dir! Jetzt kann ich nicht mehr schießen, weil aus irgendeinem Grund nicht mehr nachgeladen ist. Ich kann nicht mehr schießen! Ich kann nicht mehr schießen! Also. Du steckst in der Scheiße! Geh aus! Gut. So, jetzt drück ich zum 25. Mal auf Nachladen. So, kann ich jetzt? Jetzt geht's. Manche Sachen sind schon ein wenig seltsam. Ich sag's dir jetzt freiweg, wie's ist. Manche Sachen sind seltsam und ich weiß nicht, was das soll. Und ich bin mir nicht sicher, ob ich behindert bin. Ich darf's zugeben. Sag ich dir freiweg, wie's ist. Kann sein, dass ich behindert bin. Tut das gut, dich zu sehen. Aber ich glaub nicht, dass ich behindert bin in dem Fall. Was hältst du davon, von diesem Strand zu verschwinden, hä? Wo ist das Bruderherz? Ich seh nicht. Ich brauch Mun. Ah, die FAL ist schon nicht schlecht, aber kann. Ah ja, da kommt der Leute nochmal. Ladehemmung. Das gibt's ja nicht in dem Spiel, oder? Es gibt ja keine Ladehemmung. Hast du mein Feuerzeug? Den Spruch hat's jetzt noch schnell braucht und eine Granate. Nein, na ja, herzlichen Glückwunsch uns allen Beteiligten. Komm. Scheiße, hier sind wir leichte Beute. Wir müssen diese Panzerfaust ausschalten. Die Klippen, da finden wir Deckung. Der Raketenmann ist erledigt. Der Raketenmann! Das ist der Düsenmann! Mist, Bewegung! Ich hab gar keine Munitionen mehr. Kann mir einer von meine Mates irgendwas da? Hallo? Ich hab keine Munition mehr. Da ist Munition. Das gehört für uns. Ich geh mal wieder zurück auf. Ja, das ist ein guter Platz zum Umeinander hängen. Lad nach. Oh mein Gott. Da passiert so viel gleichzeitig. Das ist mir mit der Kacksteuerung zu viel. Wir müssen die Panzerfaust ausschalten. Da finden wir Deckung. Der Raketenmann ist erledigt. Ganz ehrlich, die Gegner haben auch Bullet Sponges, dass du einen Vogel kriegst. Kannst jetzt du da mal einen zu? Was tut denn das Ding? Was tut denn das? Also ohne Scheiß, Mann. Die Tastatursteuerung ist ein Scheißhaufen vor dem Herrn. Die Klippen! Da finden wir Deckung! Der Raketenmann ist erledigt! Schau dir mal das an! Gut, da haben wir jetzt eine Kugel nicht gescheit getroffen, da sag ich nix. Besser Schuss! Wie dann gleich lästig. Da war doch grad noch einer unten. Ich hab keine Munition mehr. Okay, halt da unten. Gar nicht so einfach, so wie das ist. Von dem anderen Schiff! Oh, was ist da drüben von dem anderen Schiff? Da unten! Was ist das, Alter? Was? Geht da ohne! Schießen! Scheiße! Weiter! So, und da soll jetzt ich unter Beschuss umgraben, soll das der Ernst sein, oder was? Ja, ich muss um, ich hab schon wieder keine Mun nicht. Hinter euch, Leute! Dafür wirst du... War da grad ein Raketenwerfer? Hey, komm! Ja, da war ein Unsere Freunde sind zurück! Müsst man einen Gang zuschalten. Das, wo? Was genau soll ich jetzt mit dem anstellen da? Ah, da habt ihr es! Hier drüben! Mir nach! Los! Okay. Hier. Ja, Alter, auf uns wird geschossen von einem scheiß Panzerfahrzeug aus. Hallo, komm mir auch mal helfen! Na los. Jetzt eskaliert's zwar schon gescheit, gell? Bis ich wieder warm wird mit der Shooter-Mechanik, ist wieder klar. Was ist jetzt? Nein! Was han das auch für Momente, ich sag. Bei 187 ist einer! Und ich sterb jetzt dann gleich! Komm, lauf! Wie soll ich da drüber springen, oder was? Ja, okay. Hätte man wissen können. Oh Gott im Himmel. Schwimmen. Schwimmen. Ich muss hier raus. Ja, ich muss hier raus. Da schaut's gut aus. Na, da schaut's überhaupt nicht gut. Jetzt, da saufen wir wieder! Ja, ich hab. Ach, woher soll denn ich schmecken, wo ich hinschwimmen muss, sag? Ja, da saufen wir jetzt wieder 20 Mal, bis wir einen Weg finden. Ist das der Weg? Is this the way? Ach komm. Ja, das sind Scheißstellen, die gefallen mir nicht. Ah, das gefällt mir. Nochmal. Schlimmste Kreuzfahrt aller Zeiten. Ich muss hier raus. Ja, das muss, das ist das Einzige, was da. Mei, wo schwimmst denn du hin? Alter, ohne Scheiß, die Steuerung ist so schlecht. Ich kotz. Ich kotze einen Haufen Kotze. Das is ja net ansatzweis. Alter, wo schwimmt denn der hin? Oh, mir müssen weiter schwimmen. Scheiße. Ich schwimm schon. Ich schwimm, was ich stark bin. Is das jetzt die einzige Waffe, die wir haben, ja? Ganz toll. Ja, großartig. Oh Mann, wie viele von diesen Trucks hast du dabei, Rick? Dieser Shoreline-Söldner hatte doch eine Panzerfaust. Wo ist die, verdammt? Was für Panzerfaust? Okay, Truck. Bleib nicht zu spät. Warum steht denn da jedes Mal von de, ohne Scheiß, das Deckungssystem macht mich wahnsinnig. Das macht mich wahnsinnig. Also, vorher hab ich se alle mit der Granaten erwischt, jetzt net. Okay, dann halt net. Das Deckungssystem macht mich narrisch! Jetzt geh doch hin! Fuck you! Ohne Scheiß, jetzt wir ich gleich richtig krass ekelhaft. Jetzt wir ich gleich richtig krass ekelhaft. Dieser Shoreline-Söldner hatte doch eine Panzerfaust. Wo ist die? Kruzifix! Diese scheiß Rumpimmlerei, nee, ich steh dro, ich steh net dro und dann druck ich nach rechts, aber ich lauf nach hinten. Was is das? Was is das? Gib Panzerfaust! Hab ich dann mei Gewehr noch dabei oder net? Nein, natürlich net. Also die Umsetzung mit der Tastatur ist wirklich ganz miserabel. Sag ich dir, wie es ist. Das nervt mich ehrlich gesagt schon seit Langem. Da war noch einer. Ja, und jetzt? Auf geht's. Ja! Okay, leg dich an. Eine Treppe. Ja, keine Ahnung, wird schon passen. Ich weiß es ja net. Ja, das ist gut. Versteck dich hier oben. Schnell weg. Es gibt Oh! Wieso, wieso, wieso? Wieso, wieso, wieso? Das frag ich mich seit einer Stunde! Komm, lauf! Oh mein Gott! Was hat denn der für mich? Ja, okay, 5 Sekunden hat der seine Ruhe, der Typ. Ja, au! Fahr du mal zu. Ja, hallo. Okay. Ja. Ja, wird schon passen. Ich smash schon mal Leertaste. Oh, wow! Ich muss hier weg. Geh du weg, geh du weg. Alter, es kann doch net, Batman. Ja, wo muss ich hin? Geh weg! Ich weiß net, wo ich, ich seh halt leider nix, wo ich hin muss. Das ist so mein größtes Problem, das ich im Moment aktuell hab. Ja. Durchhalten. Scheiße. Autschen. Sully? Wie läuft so, Nate? Zieht mir jetzt mal irgendetwas aus der Scheiße aus, das ist doch Wahnsinn! Von hier! Alles klar. Oh, da haben wir schon wieder. Okay, die Spielchen sind vorbei. Mach die Scheißkerle fertig, ja? Gott und die Freiheit, Arschloch. Als Gedanke klang das besser. Gut gemacht, Junge. Was liegt da? Da liegt was. Ja, danke für die Hilfe. Komm hier rüber, ich hol dich da raus. Ja. Ich mag aa nimmer. Lass mich raus. Oh Gott, wir haben noch zwei Kapitel, glaub ich, oder? Wie viel haben wir noch? Zwei? Eineinhalb? Ist mir wurscht. Jetzt wird's. Geil gemacht ist schon. Ja, natürlich ist es geil inszeniert, aber die Steuerung ist beschissen. Na ja, ich hatte sowieso nichts Besseres zu tun. Mit dem Gameplay fang ich jetzt nimmer an. Wir müssen noch Sam und Elena finden. Hey! Oh. Hey! Bist du okay? Was das für Stress, Alter! Wir haben die Explosion gehört. Wir dachten. Ja, das war der Kerl. Jetzt, der Feind, oder? Meine Schwester bekommt ein Kind. Juhu, endlich werde ich wieder Vater. Schöner Stream. Gut, gut, ein paar Mal war's knapp, aber. Hab kurz gebraucht, der Feind, Alter. Ich hoff, du bist noch da. Danke für den Fünfer. Kuss auf die Nuss. Schluss. Ich hab kurz gebraucht. Sag ich dir, was ist. Jetzt bin ich gespannt, was rauskommt. Oh, eine Kugel hat mich gestreift. Du? Eine Klippe hat mich gestreift. Und Rafe? Er hat seine Leute direkt in eine von Averys Fallen geführt. Schlau. Hey, hör mal. Wegen dieser Alcazar-Geschichte. Wir reden später darüber, ja? Wo lang? Zum Strand, andere Seite der Stadt. Okay. Gut, ich hoffe, der Krawall hat keine schlafenden Hunde geweckt. Ich weiß. Wow, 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 wow. Sorry. Was haben wir vor? Was glaubst du? Wir hauen so schnell wie möglich ab. Klar, das könnten wir tun. Oder wir gehen in diese Richtung. Das ist eine Abkürzung. Abkürzung wohin? Zu Averys Schatz. Wow. Immerhin muss Rafe ganz außen rumlaufen, aber wir könnten einfach. Cutscenes, die sind richtig gut, Benny. Hey, richtig gut. Victor, bei allem Respekt, vielleicht. Du weißt einfach nicht, wann Schluss ist. Wir sind alle aus demselben Grund hier. Erst mal Stange kippen. Wir sind nicht wegen deines Schatzes gekommen. Wir sind deinetwegen gekommen. Und dafür bin ich euch dankbar, ehrlich. Aber es läuft doch. Und wir liegen in Führung. Im Moment. Wir schaffen das. Nathan, komm. Sieh dich um. Okay, Avery hat jedes Schiff auf dieser Insel versenkt. Und wieso? Weil er besessen davon war, seinen Schatz zu behalten. Ganz genau. Egal, was es die anderen um ihn herum kostete. Weil er nicht wollte, dass ihm jemand folgt. Weil er abhauen wollte. Sieh dir das an. Okay, das ist seine Karte der Insel. Okay? Das ist sein Schiff, direkt da, unter diesem Berg. Genau da liegt unser Schatz. Und genau dorthin ist Rafe gerade unterwegs, während wir hier rumstehen und uns zanken wie Kinder. Was, wenn Ja, aber es hat doch geheißen, wir haben einen Vorsprung. Und sein Schiff mitten im Ozean gesunken ist? Dann finden wir heraus, wo es gesunken ist. Oh, Mann. Wie lange jagen wir diesen Traum schon? Hä? Du und ich. Zwei, drei Tage. Nichts gegen die beiden, aber die verstehen's nicht. Doch, Sam, tun sie. Tun sie wirklich. Okay. Glaub mir, sie haben diese Art von Besessenheit schon erlebt. Sam. Wir sind nicht mehr diese Jungs. Nicht mehr. Und wir müssen nichts mehr beweisen. Ja, aber was stinkreich, guter Mann. Wo ist das Flugzeug? Gleich da lang. Alter, ich schwitz ein wenig. Heiliges Kanonenfeuer. Hier sind Rainer! Es rentiert sich auf alle Fälle zum Spielen. Das ist jetzt mein typischer Rage-Anfall. Spiel ich ja nicht mit der Tastatur. Das ist dann gefallen. Aber wenn du mit dem Gamepad einigermaßen aimen kannst. Ob Shoreline am Flugzeug auf uns wartet. Tun sie nicht. Und was macht dich da so sicher? Weil sie auf dem Weg zum Berg sind. Zum Schatz. Hier lang. Da ist es. Was mit dem Schiff? Also, mit dem Flugzeug hauen mer ab. Geht ganz schön tief runter. Wie bist du hergekommen? Ja, mir hauen doch jetzt nicht wirklich ab. Aber wir müssen uns wohl einen anderen Weg suchen. Müssen mer jetzt do durch die Bude pimmeln? Was war das? Das kam von den Bergen. Das sind Averys Fallen. Hey, das heißt, die jagen sich selbst in die Luft. Nein, das heißt, sie sind auf dem richtigen Weg. Ich lauf jetzt einfach em danach, er wird schon wissen, wo's hingeht. Ja? Na ja, ich bin von da runtergesprungen, aber ich komm nicht mehr hoch. Ja, vielleicht gibt es was, das wir drunter stellen können. Ja, des Wägerl do zum Beispiel, des do all of a sudden steht. Schieber! Hilf mir mal, Sam. Okay. Der Rage steigt irgendwie immer gegen Ende des Spiels. Das ist vom Spiel an. Im Ernst jetzt? Das ist mir selbst noch nicht aufgefallen. Hey, braucht ihr Hilfe? Soll ich das freiwillig wissen? Wir schaffen's. So, gehn mer wieder uffizipfeln, Kinder. Achso. Der alte Mann springt also her bei mir. Okay. Aber do is schon wieder Deckung, ich riech's. Was hammer mir für Waffen dabei? Bloß die gstohlene Scheißpistoln. Ich riech's doch bis daher, dass da wieder irgendein Scheiß passiert. Sieht jemand einen Ausweg? Ich hab en Ausweg. Hey Leute, hier durch. Ah, hammer's schon, schau hier. Kantmaler, weise mir den Weg. Instinktiv. Wow, schaut euch das an. Es ist eine Art Seilbahn oder so. Meinst du, sie funktioniert noch? Werden mer wahrscheinlich wieder reparieren müssen, ne? Schaut's doch da so, da oben so. Wo ist der Mechanismus? Mechanismus wo? Ne? Da muss ich zuerst wieder umikraxeln, weil die annern wieder nix kennen, außer gscheit daherschmatzen. Gibt keine Steuerung, aber ich wette, ich kann die Plattform mit meinem Seil hier ziehen. That's right. Kann ich da umischwingen, meinst? Das is, glaub ich, da gangen mit Q runnerlassen. Hm? Was zum Henker machst du da, Junge? Weiß ich noch nicht. Was zum Henker machst du da, Junge? Ja, au, da kann ich doch niemals umispringen. Also niemals, oder? Da komm ich doch niemals umi, leck mich doch am Arsch. Is doch gelungen. Oder? Ich weiß net. Hier oben schauen, irgendwo muss ja da Kanten sein zum Onischwingen. Mal richtig auszucken und ragen gehört dazu, das is richtig. Ja, das is halt wieder ein Tod, wenn ich das jetzt probier. Ich seh's doch von da, dass es net geht. Außerdem kriegen wir wieder so einen Physikschub. Von da umispringen, meinst? Komm mer sowieso nimmer uff, ich merk grad. Uns is das dann net dort. Ja, wir kommen näher. Ich kann's kaum erwarten, wieder in meinem eigenen Bett zu schlafen. So nah und doch so weit. Kann ich niemals umispringen. Ich hab eine Idee. Nathan, hilfst du mir mal? Das is einmal Naughty Dog Games, is das gern. Okay. Bin da drauf gekommen, bitteschön. Das hab ich in The Last of Us auch gespannt. Wenn du irgendwie 3, 4 Minuten an derselben Stelle umeinander pimmelst, dann sagt dir der Begleiter immer, was du so grob tun musst. Okay, Victor, kannst du mir kurz helfen? Klar. Na los, Nathan. So, wir halten ihn fest, du springst rüber. Hier, lasst mich ab. Geschafft! Wir kommen. Wo sind die anderen? Auch mal springen, oder was? Ach so, jetzt haben wir. Okay, wir sind soweit. Oh, aber das ist physikalisch nicht sehr korrekt. Ich würd lieber gleich einmal springen, aber das Ding schaut nicht sehr stabil aus. Die reinste Achterbahn. Komm hoch, Nathan. So, ich muss auch noch. Okay, Nathan, so ist. Du kletterst hoch und ich greif dich. Oh, ich hab mich schon sterben sehen. Ich hab mich schon sterben. Los, spring schnell! Nate, gib mir die Hand. Scheiße! Dass wir wieder auf der anderen Seite enden. Ja. Gut so. Sam! Und jetzt verlässt er uns wieder. Sam, komm schon! Komm, spring einfach, ich fang dich! Na los! Nein. Nein, nein, denk nicht mal dran, okay? Sorry, dass ich dich da reingezogen hab. Euch alle. Hey, das ist alles nicht mehr wichtig, okay? Spring jetzt! Ich muss das zu Ende bringen, Nathan. Sam, hey, wenn du das jetzt tust, werde ich dir nicht hinterherrennen. Kapiert? Ja, wirst du schon. Tut mir leid. Sam! Sam! Oh, blöder Sturer. Er lässt es drauf ankommen. Er wird sich noch umbringen. Na komm. Das geht mir seit 20 Kapiteln so, dass er sich noch umbringen wird. Klar hat sie das. Gehen wir. Die Alten haben immer recht, das ist das Problem. Okay, mir gehn. Hier rauf. Vielleicht können wir ihn abfangen. Lass mir jetzt einmal schnell dieren. Interessiert mich, was für ein Kapitel das wir sind. Kapitel 20! Kein Entkommen! Wie viele Kapitel gibt's? Okay, 22. kümmern wir uns zuerst darum, wie wir ihn retten. Was denkt Haben wir noch drei Kapitel vor uns? Bist du besoffen? So, 10. Oh, wieder langer Abend, Kinder. Wieder langer Abend, Kinder. Vogel! Lass die uns einfach finden. Vogel hat's nicht interessiert. Ich verscheiß schon wieder die Munition, die wir jetzt gleich wieder bitter brauchen werden. So, lass mich raten, ich muss das Ding da wieder irgendwo umeinander schieben. Damit kommen wir über die Mauer. Kann man's ziehen? Nein, schieben. Komm schon. Ja, da werden wir die anderen. Ja, ihr zwei steht's daneben und schaut's mir zu! Hallo? Jetzt muss ich nach rechts auf einmal drücken. Warte, wir helfen. Der ist jetzt 20 Kapitel auch Volldepp. Hilft nicht. Fertig. Am schier jetzt. Ich druck sogar extra nach oben und nach rechts, damit ich einigermaßen richtig bin. Glitt den Focki. Moment. Ich hab's. Okay. Okay, siehst du? Das wird nicht halten. Nate, los! Ich hab's. Los! Mist. Das ist jetzt der Zwang, dass ich selber allein gehe ohne sie. Hast du verstanden? Ja, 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 ja. Move, move. Move, ja. Move, move, ja. Verdammt. Die Statue hätten wir schon kaputt. Und wie zum Teufel sollen wir da jetzt draufkommen? Ja, gar nicht halt. Uns bleibt nicht genug Zeit. Nate, nein, nicht ganz allein. Hör zu. Ich komm gleich zurück, okay? Ich ahne Böses. Er wird nicht ohne Kampf hier weggehen. Dann kämpfe ich mit ihm, wenn's sein muss. Aber so oder so, ich hole ihn zurück. Bring das Flugzeug so nah an den Berg ran, wie's geht. Und dann nichts wie weg hier. Also das Übliche, ja. Das ist nicht fair. Hä? Der Abwasch, du bist dran. Und wehe dir, du kommst nicht zurück. Ich liebe dich. Oh. Ich dich auch, Cowboy. Wehe. I triple dare you. So, darf ich jetzt gehen? Meines Bruders Hüter. Hüterblatt. Da, los. Meta, willkommen in der Metamacherei. Möchtest wetten, dass in 4 Sekunden ist wieder Ballerei in meinem Gesicht? Irgendwelche Anschläge. Okay. Sneaky gibt's ab jetzt nimmer. Was okay? Und jetzt bin ich da herum. Herzlichen Glückwunsch. Und jetzt? Okay. Halt dich schon mal Maul. Ja, wieder rein ins finstere Loch. Das Lena geht ab in die Nachschau-Squad. Schöne Grüße in die Nachschau-Squad übrigens. Hey, was ist das? An diesen Stellen. Fußspuren. Sam! Verdammt! Ich bin sicher, er ist schon über. Ein in Schlitz! Mal zu dem gruseligen Berg, Sam retten und dann nichts wie weg hier. Ah. Ja, morgen werde ich über all das lachen. Mit Sicherheit. I have a very bad feeling about this. Darf ich? Das Klettern, Steuerung, da fehlt überhaupt nichts. Das funktioniert wirklich, wirklich einigermaßen gut. Aber wenn so kameraperspektiventechnisch Zurück auf der Spur. Is, ja, wenn er net weiß, ob jetzt nach rechts rechts is oder links links is oder. Wo hammer jetzt? Wie soll ich denn da uffiekommen? Ah, schwingen. Oh, komm schon, wo ist der hin? Schwingelding. Ja, jetzt müssen mer da umschwingen. Ah. Werd em schon passen. Komm. Mit Fiß unten dran, dann könne mer aa a bissel höher springen. Nochmal. Da uff. Schwingelding. Den lass ich net sein. Ich wollt bloß was schauen. Na, net! Wow. Net hudeln. Hudeln. Oh. Einfach net hudeln. Schwing einfach einmal mehr. Und geht schon. Das is also, manchmal kriegst so einen Physikschub da, der sich net echt anfühlt, und manchmal net. Und da werden wir halt noch einmal, zweimal hin und her schwingen müssen. Ach so. Jetzt, was, ja. Es fühlt sich halt manchmal einfach net echt an. So, ich weiß net, wie ich anders sagen soll. Mehr Fußspuren. Mehr Fußspuren, ja, is mir scheißegal. Naja, immerhin bist du nicht abgestürzt. Das ist gut. Gehn mer da um, ey. Jetzt kann ich dich noch umbringen. Oh, da komm ich nicht, ne? Lieber nicht. Lieber nicht. Ja. Hat er gesagt, Steuerung funktioniert wunderbar. Jetzt wird's aber ganz schön kraxlig, gell? Da, das zum Beispiel. Das is ein viel größerer Sprung, wie er normal macht. Deswegen is es ein bissel schwierig abzuschätzen, manchmal an manche Stellen. Funktioniert jetzt das oder nicht? Haben wir Lagerfeuer gefunden? Ah, was ist das? Ein Lagerfeuer halt. Da sind Piraten drin. Mehr Fußspuren. Mehr Fußspuren. Klettern funktioniert gut, Schwingen net so. Ja, das Schwingen geht auch gut. Aber ich glaub, mit einem 3D-Stick. Das kann ich schon verstehen. Ein 3D-Stick an WASD abpasst, geht halt einfach nicht. Die Taste kennt nur Vollgas Viere oder nix. Oh shit, das wollt ich nicht. Und der 3D-Stick halt nicht. Und der kennt ein paar mehr Richtungen als bloß auf, links, rechts und das war's dann. Deswegen kann ich mir schon vorstellen, wenn ein Spiel rein für die Konsole konzipiert ist, dass die Tastatursteuerung scheiße anfühlt. Das kann passieren, vor allem bei einem 8 Jahre alten Spiel, da sag ich nix. Dann mal los. Trotzdem bringt's mich zum Ragen. Vor allem, weil ich mich jedes Mal fühl wie der Drachenlord. Ezio! Sam! Oh, verdammt! Das war so klar. Vogel. Und schwing dei Ding. Hammer schon da. Okay. Hammer schon da, du, du, du. Du, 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 hammer schon da. Und da brauchst du mir nicht verzählen, dass ich mich da jetzt runterfallen lassen kann und dann kann ich mich da auffangen. Dann werden wir's probieren müssen. Oh, leck mir am Arsch, das war eine knappe Kiste. Ich schwör dir, Sam, wenn Rafe und Nadine dich nicht töten, tu ich es. Ja, vor allem, wie schnell ist denn der da bei diesen Kletterpartien? Das ist ja Wahnsinn. Jetzt bin ich schon schnell unterwegs da. Ich hab den Vogel übrigens schon gesehen. Der zieht nicht ein. Da wieder ein Schwinger, oder? Da komm ich doch nie um. Gut, aber wir sterben auch nicht, wenn wir runterfallen. Glaub ich. Oh. Dann brauchen wir den Steuerungsbutton. Oh, wow. Komm schon. Oh Gott, das ist schwerer, als es aussieht. Das ist genau das Gleiche. Da tust du dich mit dem... Ja, und jetzt? Boah, leck, jetzt müssen wir uns da unten mit dem Schwung auffangen, oder was? Ja gut, probieren wir's. Ich kann das schaffen. Oh, verdammt! Das dän wir jetzt net mit dem Sprung da runner, weil da hammer hi. Oh, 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 Mist! Es war zu früh. Nein, war's net. Oh mein Gott. Oh. Hammer schon da. Hammer schon da, nix passiert. Obacht, nix passiert. Ich weiß zwar nicht wie, aber ich hab's geschafft. Da. Müssen wir uns anseilen, hab ich schon gesehen. Müssen wir uns anseilen. Da in den Schlitz rein, das ist gut, da reißt das Seil weniger. Oh, jetzt hab ich Goonie-Vibes. Gott, das ist Averys Schiff. Ich hab schon gesehen, ich seh die mal, ich seh die mal, ich seh die mal. Einmal mehrer schwingen. Einmal mehrer schwingen, Birger. Einmal mehrer schwingen, ja, das schaut gut aus, das schaut gut aus. Oh, okay. Ja, und wieso kann ich jetzt net? Also. Is aa cool gemacht, wenn du ein bissel Momentum hast, dass die dann ein bissel runnerzieht noch, das is schon geil gemacht, da brauchen wir net schmatzen, gibt's überhaupt nix. Aber ich sag lieber nix, weil sonst teufelt's mich wieder runner und es gibt plus einen Tod. Das is eine ganz schön große Höhle da. Ich frag mich, wie da der Avery selber umeinander gekommen is. Hat sich der aa zu seinem Schatz abgeseilt? Ja, das trifft, ich hab's genau gesehen. Viel zu knapp. Das war viel zu knapp, es war schon ein paar Mal sauber zu knapp. Da wieder frei weg, wie es is. Das ist wohl mein Weg runter. Oh shit. Oh, sowas hasse ich. Das hab ich in Tomb Raider schon net mögen. Okay. Oh Gott, komm schon! Was? Den lass ich zählen. Das ist wohl mein Weg runter. Das gute klassische Bernie, da hat er recht. Hui! Ja, da fahren wir vorbei, keine Ahnung, dann springen wir. Ja, dann springen wir da rum. Ja, dann springen wir da rum. Ja. Und da können wir uns dann, glaub ich, wieder einhalten, ne? Ja. Holy shit, Motherfucker! Auftauchen! Nachträglich. Hui. Hast du das wirklich alles gemacht, Sam? Ich glaube kaum. Wahrscheinlich hat er einen trockenen Weg genommen. Ein weniger schmerzhaft. Aber die Frage ist, wo geht's jetzt da weiter? Gehen wir da aus dem Wasser raus, komm. Gehen wir da aus dem Wasser raus. Ja, aus dem Wasser raus. Geht's da weiter? Ich seh kein, wenn der Kantenmaler net da is, dann seh ich net, wo's weitergeht. Da, wo die Fassel sind. Da rechts is ein Loch, da, ich mein. Da geht mein Avery auf, meiner Meinung nach. Der war net ganz sauber, das glaub ich. Was macht er denn mit seinem Schatz dann da, wenn er sich nix kaufen kann, der Trottel? Toller Schatz, herzlichen Glückwunsch. Oh, Collectible. Ja, für das bin ich natürlich gern hergegangen. Zündhölzel-Schachtel. Gratulation. Da links einer. Oder kann man durchtauchen? Ja, man kann durchtauchen. Okay. Bin schon start. Bin schon start. So. Das Schwimmen is aa so e Sach. Das fühlt sich in der, schau mal, wo der hinschaut. Da is der Kantenmaler. Sind wir bald fertig? Das ist die letzte, Ma'am. Gut. Sie haben ihn schon gefunden, ich weiß nicht, das ist ja langweilig. Ich mag ihn ja entdecken. Nein, nicht schon wieder schießen. Nein, ich mag nicht schießen. Nicht schießen! Ihr mag ich ins Gesicht schießen. Sam hat sich gerade unser verdammtes Boot geschnappt. Er will zu Averys Schiff. Komm. Lass ihn. Wir sind fertig. Wir sind fertig. Die meisten meiner Männer sind tot. Und wer noch lebt, ist abgehauen. Siehst du das da? Das Ende ist buchstäblich in Sicht. Dein wahnsinniger Pirat hat die gesamte Höhle vermint. Ich setz keinen Fuß auf sein Schiff. Nadine, wenn du hier und jetzt abhaust, war der Tod all deiner Männer, alles, was wir getan haben, umsonst. Wir haben hier Gold im Wert von Millionen. Das und lebendig zu sein reicht mir. Kein Wunder, dass dir die Männer abhauen. Wie bitte? Wir stehen kurz davor, Jetzt gibt's einen Stress. Geschichte zu schreiben. Und du gibst dich mit einem Almosen zufrieden, einem Bruchteil von dem, was Sam auf dem Schiff erwartet. Wenn er es lebend von diesem Schiff hinunterschafft, kann er es haben. Dann hat er sich's verdient. Ganz im Gegensatz zu dir. Und peng. Saubere Fotzen, gleich Jetzt hör zu. mit dem Cut am Kinn. Wir können den ganzen Tag lang hier stehen und uns beleidigen. Oder wir beenden das, was wir... Wir werden's beenden. Sorry, man. Ich wollt grad sagen, uns das aber verdroschen, da wär sie irgendwo her, wenn da. Der Herr Schlicht! Zu solch später Stunde ein neues Mitglied. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Schlicht. Mit Söldnern ist das so, Nadine. Ihre Loyalität. Kuss auf die Nuss. Merci für die Mitgliedschaft. Käuflich und nicht verdient. Und jetzt komm. Entweder wir beenden das hier gemeinsam, oder wir beenden es gleich hier. Der Stoschi haut sich hin, bitte auf Wiederschauen, Herr Stoschi. Braves Mädchen. Das war sauber nicht umdreht, Herr Baumgartner, das ist richtig. Das war ein Ludenjob. Jetzt lassen Sie mich da einfach so reinspazieren, das glaub ich nicht. Nein, das glaub ich nicht. Vielleicht sollt ich nicht so viel rauchen, weil das ist das. Aber no, wenn wir da aus der Bude rauskommen, da, Fischi! Fischi, Fischi! So, wo sind wir? Wo sind wir? Außer jetzt da. Mal sehen, was du auf Lager hast, Captain Avery. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir haben das letzte Kapitel betreten. Ich weiß nicht, wann wir Kapitel 21 gemacht haben. Ich weiß nicht, aber das hat gefühlt jetzt 10 Minuten gedauert. Ist das das letzte Kapitel? Und wir haben ja sprichwörtlich davor. Die Goonies! Ich bin so gespannt, was jetzt passiert. Ich mein, die Besen sind fort, seh ich das richtig, oder war das eine Trap? Muss ich da um, oder was müssen wir? Ich schwimm jetzt einfach mal, keine Ahnung. Ein Körper! Dann mach da einen Körper nei! Ja, ich schwimm jetzt mal zum Boot. Scheiße. Ich wollt grad sagen, das wird schon nicht reißen. Wie bringen wir das Schiff da raus? Das tät mich interessieren. Und wieso hat das vorher eigentlich noch nie jemand gefunden, wie Google Maps zum Beispiel oder so? Oh no. Das ist nicht der Sam. Okay, Shoreline-Typen. Aber ich mag nimmer schießen. Nein, nimmer schießen. Das schaff ich heut nimmer. Da bin ich mental jetzt einfach nimmer imstande. Oh shit, das schaut so nach Schieß aus. Nicht. I have some very bad feelings about this. Ja, die Frage ist, wo's da weitergeht, keine Ahnung. Ja, vielleicht, na. Haben wir von da unten gekommen oder geht? Passt schon. Oh, wow. Was für ein Anblick. Da ist der Schatz. Ja, drauf geschissen, suchen wir erst mit dem Bruder. Oh, die haben aber viel zurückgelassen. Leck mich am Arsch. Freiheit ist auch da! Das ist aber ganz schön spät, du. Wir haben ja schon im Schatzboot drin. Oh, oh, oh. Sam! Actually, da ist alles voller Kisten und Zeug. Sam! Da, wenn du bloß eine Goldmünze mitnimmst. Ja, natürlich ist er da, ist ja klar. Hey, Nate. Wo ist Sam? Oh, er ist da. Sam? Entspann dich. Er lebt. Dieser Idiot hat uns fast alle umgebracht. Ich bringe ihn jetzt hier raus. Nein, tust du nicht. Ave, du kannst den Schatz haben, okay? Lass mich nur meinen Bruder retten. Nach allem, was er getan hat? Wie edelmütig. Aber nein. Wenn wir hier warten, sind wir alle tot. Willst du das? Hab ich nicht gesagt. Was meinst du, Nadine? Oh na, net widder Schlägerei mit ihr. Schön, dass es dir wieder gut geht. Bist du so nett und nimmst Nate die Waffe ab? Her damit. Glauben Sie echt, Sie können ihm trauen? Geht Sie nichts an. Warum versuchst du, sie aufzuhetzen, Nate? Nadine und ich sind Partner. Und meine Partner bescheiß ich nicht. Geh da rüber. Aber du und dein Bruder, ihr habt meine Großzügigkeit von Anfang an ausgenutzt. Ihr wolltet mich ausbooten und es wird Zeit für eine Lektion. Was machst du da? Jetzt gib du mir deine Waffe. Nadine? Ich sag's nicht noch mal. Du benimmst dich gerade unglaublich dämlich. Sieh mal da rüber. Nadine, hör auf. Himmel! Ich sagte, sieh hin! Okay, da sind ein paar Skelette. Na und? Ich weiß nicht so viel über Geschichte wie ihr Jungs. Aber ich kann mir gut vorstellen, wer die beiden sind. Na, dann klär uns auf. Das sind Avery und Tew. Die sich um den Schatz gestritten haben. Sie haben sich gegenseitig umgebracht. Schön für sie. Was sagt uns das? Ja, du Vollidiot, du bist dumm wie Brot. Jeder, der von diesem Schatz besessen ist, bekommt, was er verdient. Was, Sie lassen uns einfach zum Sterben zurück? Ich lass euch nur zurück. Ob ihr sterbt oder nicht, ist mir egal. Nadine, warte. Leb wohl, Rafe. Nadine! Nadine! Und jetzt ist er dann gleich wieder furchtbar nett zu uns, damit er da rauskommt, der Wichser. Rafe, sie ist weg! Komm, hilf mir, dann kommen wir alle hier raus. Oh nein. Nein, daraus wird nichts. Komm, hilf mir mit Sam, dann helfe ich dir bei der Tür. Nein, ich werde mich an keiner dieser Münzen erfreuen können, solange ich weiß, dass du und dein nutzloser Bruder noch am Leben seid. Okay, komm. Jetzt gib mir den Indiana Jones Moment. Wenn wir wieder draußen sind. Kommst mit der Knarre. Halt die Klappe! Oh shit, was ist jetzt? Im Ernst, Rafe, das ist Irrsinn, sogar für dich. Weißt du, was Irrsinn ist? Nathan Drake lief mit einem Verrückten und seiner Armee um die Wette zu den Stufen von Shambhala. Verdammt! Nathan Drake entdeckte eine verlorene Stadt. Ich geh mal in die Richtung des anderen Schwertes. Okay. Verflucht! Komm schon, wir können zusammen hier raus. Nathan Drake fand das sagenumwobene El Dorado. Ach, das macht einfach mit zwei Angriffe, ja. Wie lang muss ich das jetzt wieder? Komm schon, Rafe, hör auf! Nathan Drake. Ja, wieder mal da, da ist ein Loch, ich seh's. Aber da ist der andere drin. Ich habe den Mann erschossen, der mir das gesagt hat. Ja! Komm schon. Ich verstehe, dass du mich nicht. Wie schön, du kämpfst wie eine Kuh. Trotz deiner Großartigkeit. Das verstehen nur Pro-Gamer. Du bist nichts. Dann wedel damit nicht herum wie mit einem Wischmopp. Ich hatte dich gewarnt, mir aus dem Weg zu gehen. So ein Kanonenlocker, hä? Fotz ganz an! Ich muss E smashen. Ich weiß, dass das kommt. Ganz schlecht. Ich habe alles geopfert, um Avery zu finden, und das lasse ich mir nicht von zwei miesen Dieben, einem senilen Trickbetrüger und einer gescheiterten Journalistin wegnehmen. Es reicht! Ja, was hast denn du allein auf drei gebracht, du Trottel? Oh, Schwertkampf! Wie passt, du kämpfst wie eine Kuh! Dieser Haufen Verlierer so viel bedeutet, werdet ihr bald wieder vereint sein. En garde, du Penner. So ist richtig. En garde, du Penner. Also muss ich jetzt wieder ausweichen, oder was? Ja. Linke Angriffe blocken, rechte, ja, okay. Richtig? Das wird sicher lustig. Also ich muss immer blocken und dann haut er wahrscheinlich halt mal. Block. Block. Ich hab doch Druck. Geschnitten, Nate. Was? Press F for Fotzen to your face. Also und dann muss ich selber. Okay. Ja, es wird mir schon angezeigt, wann ich. Komm schon, Nate. Scheiße. Tat das weh? Das war knapp. Okay, okay, ich krieg die schon. Zero Depth krieg ich die. Zero! Zero! To your face! Ja, aber wann darf niemand zuhauen? Ich weiß nicht, ob's mir das jetzt anzeigt. Halt! Still! Ausweichen! Parieren! Los doch! Zögere das Unvermeidliche nicht hinaus. Mein Arm wird... Wie oft geht jetzt das? Jetzt kommen wir der Sache näher. Wie oft geht das? Alter, für das hab ich zu lang Sekiro gespielt, du Spacko. Aber ich weiß nicht so recht, wann's zum Zuhauen ist. Das könnte etwas Jetzt fallen gleich die Gedärme aus. So. Komm schon, Legende. Hey, merkst du eigentlich, dass du... Alter, jetzt rast du aber komplett aus, du. Jetzt wird's aber gleich eng. Jetzt ist aber wurig, du. Komm her. Jetzt wird's wieder eng. Scheiße. Na los! Jetzt gib mir Ruhe endlich! Das ist der Nathan Drake, von dem man so viel hört. Was denn? Ist ja gut, ist ja gut. Wir sind ja fertig. Ach so, jetzt ist er auf einmal wieder gut. Ich hol jetzt meinen Bruder und dann gehen wir. Wenn du bleiben und mit dem Schiff verbrennen willst, gern. Du hast mich. Beschissener Wichser. Weißt du was, Nate? Hinter all dieser Angeberei steckt nur ein trauriger kleiner Junge mit ernsthaftem Größenwahn. Und der kann nicht mal ordentlich fechten. Mach's gut, Nathan Drake. Nathan! Du weißt einfach nicht, wann man aufgibt, hm? Das ist gut! Ich hab doch... Ich will nicht geschickt. Ich hab jetzt die ganze Zeit schon immer alles auf einem verdammten Silbertablett serviert bekommen. Nein, wir sterben doch nicht! Alles! Bis auf das! Oh oh. Jetzt wird's eng. Das hab ich mir verdient. Über die hängen Sachen. Das alles. Über die hängen Sachen. Den Schatz, Rafe? Er gehört dir. Heilige Scheiße. Dass der Bruder noch irgendwie kommt, das hab ich mir schon gedacht. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist. Aber wir kommen jetzt raus, da brennt die Bude. Schaffen wir dich hier raus. Ich versuch's. Es ist zu schwer. Versuch's noch mal. Das ist zwecklos. Versuch's. Das ist zwecklos. Verdammt. Hör mir zu. Hör mir zu. Alles, was ich je wollte, war, mit dir diesen Schatz zu finden. Hey, wir haben's geschafft. Wir haben's geschafft, Brüderchen. Okay? Alles ist gut. Nein, es muss einen Weg geben. Nathan, du musst hier weg. Irgendwas muss ich doch. Du musst hier weg! Schon, Nathan, ich muss wissen, dass du's geschafft hast. Nathan, der ganze Laden fliegt gleich in die Luft. Das ist es. Wir schießen unseren Weg frei! Vertrau mir. Wir schießen unseren Bruder frei. Halt den Kopf und... Sehr gut! Jetzt das auf da. Los, los! Ich drück jetzt schon mal ein, oder? Das war richtig schlau. bist absolut verrückt, Mann. Das sagt der Richtige. Komm. Oh nein, nicht wieder im zweiten Taucher. Das ist unser Ausgang, Nathan. Na los! Wir schwimmen. Weiter! Oder da schießen Kanonen. Ja, aber deswegen, jetzt, wenn das Schiff halt, so tief kann's da nicht sein. So tief kann's da nicht sein, Kinder. Da kommen wir wieder zurück, kommen wir und die sind, oh shit, motherfucker. Ja, müssen wieder en Resub, kurz vor Schluss. Press Trip left für die Zero Depth. Wenn des kein Like nicht wert war, dann weiß ich's aa nicht, Kinder. Aber schnell. Sam, nicht anhalten! Nicht anhalten! Komm schon! Wenn da irgendjemand holt, na, Flashbang! Ha, Flashbang! Schwimmen, schwimmen, schwimmen. Haben wir's jetzt geschafft dann mal? Oh, die Alte wart aa schon. Oh, Nate! Nate! Hey! Komm, hier. Bist du okay? So, und jetzt! Das ist mehr Quadruple-A-Piraten-Feeling wie Skull and Bones. Da kannst du mal Gift drauf nehmen. Herr Sanchez, merci dir, Kuss auf die Nuss. Schluss mit Donations. Hey, Sully, ich hab sie. Ab heute ist Donation-Verbot. Gleich hier. War's das jetzt? Ja, schaut schon so aus. Aber warum? Ich hab ein finstereres Ende erwartet, sag ich dir, was ist. Da sind wir noch nicht fertig. Die Nadine lebt noch. Ja, aber die wissen doch, dass da jetzt ein Schatz liegt. Und geh doch zu meiner Bergungsfirma, sag, Alter, da liegen Quadrupel Milliarden, tu mir den Berg weg. Und, hast du alles? Ja, ich glaub schon. Du kannst alles verkaufen, was ich zurücklasse. Soll ich euch wirklich nicht heimbringen? Nach den letzten Tagen ziehe ich ein Flugzeug mit Bordservice und bequemen Sitzen vor. Hast du den Film zum Spiel gesehen, wie er rausgekommen ist? Ja. Müssen wir beide über einiges reden. Aber da weiß ich nichts mehr. Ganz ehrlich. Außer, dass der Tom Holland nicht wirklich der passende Schauspieler für Nate ist. Geht klar. Danke, Sully. Alles Gute, Junge. Lass von dir hören. Wenn du wieder in der Stadt bist, gebe ich einen aus. Da werd dich dran erinnern. Dann haut der Hase einfach ab und hinterlässt kleine Hasenüberraschungen überall auf dem Bett des Direktors. Eine Katastrophe. Hey, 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 was erzählst du ihr? Er erzählt mir von deiner Magiephase. Oh, ich hasse dich. Wie war dein Künstlername? Los, sag's ihr. Der große Nate. Das ist nicht witzig, der Name ist toll. Zu seiner Verteidigung, du warst ziemlich gut. Aha. Hör zu, Sam. Es war interessant, dich kennenzulernen. Mit Handschlag? Also. Wir machen das wie gute Freunde. Pass mir gut auf diesen Spinner auf, okay? Ja, mach ich. Ich komme gleich nach. Ja. Ich mag sie. Und das arme Mädchen scheint dich echt zu lieben. Ich weiß, ja. Hör zu, das Angebot steht noch. Das ist nett, aber nein, danke. Wenn du denkst, du wärst uns eine Last, darum geht's nicht. Das bist du nicht. Darum geht's nicht. Also ein bisschen schon, aber ich dachte nur, nachdem wir Averys Schatz gefunden haben, wäre ich zufrieden. Stattdessen habe ich irgendwie dieses Gefühl von Leere. Ja. Egal wie aufregend das nächste Abenteuer sein wird, am Ende stehst du immer mit dem gleichen Gefühl da. Manchmal muss man entscheiden, was man behält und was man loslässt. Tja. Ich schätze, da bin ich noch nicht. Außerdem hast du mir ein paar alte Städte voraus. Ich muss noch was aufholen. Es sind noch welche übrig. Gut, danke. 5 Jahr, Alter. Oh, Bobby, merci dir. Ja. Merci für 5 Jahr. Von ganzem Herzen, Dankeschön. Weit gebracht. Haben wir, kleiner Bruder. Komm her. Und mach nichts, was ich nicht tun würde, okay? Hau schon ab. Zieh Leine. Wenn's des war, dann is es e sehr unspektakuläres Ende. Und? Victor, was steht jetzt an? Hm? Lass den Schatz da, seid's ihr bleed? Also, bevor ich hier eingezogen wurde, habe ich an einer Art Geschäft gearbeitet. Geschäft? Gefährlich? Mit den Leuten ja. Könnte sein. Also, ich kenne da jemanden, der gerade aus dem Gefängnis kommt und perfekt für so ein Geschäft geeignet wäre. Oh, ich weiß nicht. Ist er zuverlässig? Mehr oder weniger. Kann er Portugiesisch? Quando o seu marido voltar para casa? Was heißt das? Wann kommt dein Mann nach Hause? Das genügt. Na los. Hast du noch mehr von den Zigarren? Übertreib's nicht. Ja, awwer wo is jetzt des Ding so? Es is zu Ende so. Kannst du mir net verzählen, dass der jetzt do irgendwie Hey, guten Morgen. Das ist er wirklich. Das ist er wirklich. Ah. Okay, ich spiel mit. Was ist los? Einen großen Job an Land gezogen? Oh, sogar noch besser. Ich bin kurz davor, Jameson Marine zu verkaufen. Echt jetzt? Ja. Wow. Tja, hey, ich schätze, da sind Glückwünsche angebracht, hm? Oh, noch nicht. Aber ich bin zuversichtlich, dass es klappt. Die haben hart verhandelt. Aber am Schluss konnten wir beide Seiten zufriedenstellen. Na, das ist toll. Ja. Bleibst du weiter dabei? Nein, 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 nein. Ich glaube, ich brauch mal Ruhe. Zeit für die Familie. Und ich will mal wieder fischen gehen. Freut mich. Und wer ist der Trottel, der den Laden kauft? Oh, du. Was? Na komm schon, ernsthaft. Oh, doch, ernsthaft. Warte, Jameson? Hey, warte mal, Mann! Jetzt kimmt de Bruder mit de Schatzkisten oder so. Hey! Morgen, Jungs. Was machst du denn hier? Ich wollte mich nur ein letztes Mal umsehen. Die Schlüssel hat jemand schon. Okay, Perfekt. Ist das euer Ernst? Nate. Okay, ich sag dir was. Das wäre eine sehr kluge Investition. Tu das Richtige. Rufen Sie mich an? Wird gemacht. Hi. Hi. Du kaufst Jameson Marine? Hi. Schweigen. Wir kaufen Jameson Marine. Oh. Okay. Wie? Wieso? Tja, es gibt da Gerüchte über einen Bergungsjob vor der Küste von Malaysia und ich dachte, das wäre genau unser Ding. Nein, Schatz, hör zu. Wir sind nur um ein Haar aus Libertalia entkommen. Ja. Hey, einen illegalen Job annehmen? Du weißt, wohin das führt. Wer sagt denn was von illegal? Hier. Sie hat Genehmigung, dass sie den Schatz außerziehen dürfen. Das kam heute Morgen. Ist das echt? Ja. Ein paar meiner alten Kontakte haben das mit der malaysischen Genehmigungsbehörde geregelt. Es war toll, ich musste nicht mal jemanden bestechen. Na, das ist gut, denn ich habe keinen Schimmer, wie wir uns das überhaupt leisten könnten. Hier. Halt mal die Hand auf. Hä? Halt mal die Hand auf. Mach schon. Jetzt legt sie ihm en Kackhaufen nei. Lass mich reißen. Die hat ein Stück Piratengold mitgenommen. Wo hast du die her? Die war in meiner Jackentasche. Zusammen mit ein paar anderen. Ein paar? Sam. Er ist ganz schön raffiniert. Ja. Natürlich werden die meisten davon für unser Geschäft hier draufgehen. Und für die neue Kameraausrüstung. Kamera? Hä? Ja. Weißt du, ich dachte, wenn wir die Fracht aus dem Wrack bergen, könnten wir doch ein kleines Team anheuern, die ganze Sache filmen und meine alte Show wieder aufnehmen. Was ist denn aus unserem einfachen Leben geworden? Ich glaube, beim Versuch, ein einfaches Leben zu führen, haben wir es vielleicht übertrieben. Hör mal. Damals auf dieser Insel habe ich das Abenteuer vermisst. Ich habe uns vermisst. Und jetzt haben wir die Chance zu tun, was wir lieben. Aber von jetzt an läuft alles nur noch hundertprozentig legal. Okay? Und schießen werde nur noch ich. Mit meiner super teuren Kamera. Wow. Du hast das wirklich genau durchdacht. Mehr oder weniger. Aber hör zu. Ein Wort von dir und ich blase die ganze Sache ab. Was? Nein, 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 nein. Ich will Jameson nicht den vorzeitigen Ruhestand versauen. Das wäre grausam. Genau. Das wird nicht einfach. Das ist es doch nie. Also. Was sagst du, Nathan Drake? Klar, wieso nicht? Solange ich kein Papierkram erledigen muss. Na, ich kann's auch nicht. Ich werde vollauf mit der Kamera beschäftigt sein. Na, und ich vollauf mit dem Tauchen. Okay. Schön, wir wechseln uns ab. Ja. Oder wir könnten darum spielen. Echt jetzt? Nein, hör zu. Ich habe geübt. Ich bin echt gut. Nein. Meine Hand-Augen-Koordination ist viel besser. Echt? Ich kann dir das nicht nochmal antun. Hast du etwa Angst? Da liegst du ja sowas von daneben. Echt am Schluss nochmal eine Anspielung auf Crash Bandicoot. Übersetzt heißt das so ungefähr 11. Okay, dann. Ich krieg dich. Ach ja? Ja. Oh, ja. Ja, da bin ich wahrscheinlich ein bissel zu Last of Us geschädigt, dass ich etwas ganz anderes erwartet hab. Ach komm. Ach. Aber warte mal. Hauptsache nochmal Crash Bandicoot spielen. Das ist wichtig. So, los! Lauf! Lauf! Oh, Scheiße, hätte ich das einsammeln müssen, das weiß ich nimmer. Ich mein, das klang, wenn man die Kisten zusammenhaut. Crash Bandicoot! Punktestand! Level 1000! Oh, das Spiel war so gut damals. Oh, Schissels. Checkpoint! Wo? Oh. Ah, da war die Steuerung einfach nur on point, Alter. Da fehlt's überhaupt nicht. Oh, das war kurz. Ah, das war fast ein wenig knapp. Äpfel mitnehmen. Äpfel mitnehmen. Das ist halt schon geil, dass sie das echt zweimal einbauen. Also das als kurzer Witz in der Cutscene. Was ist das? Absolutes Pro-Gaming! First try, bitch! Was? Was? Was heißt denn da auf 3500 Punkte kommen? Ich hab fast nichts auslassen. Ist das der Abspann jetzt? Oh. Wer zur Hölle ist denn sie? Oh. Wo bleiben die? Oh. Epilog? Wer sind die? Wer ist die Frau? Bitte ist jetzt das nicht die Einführung, dass das der neue Drake wird. Bitte. Dad? Das ist unsere Tochter. Das ist unsere Tochter? Was sagt der Doggo? Juhu. Ja, und jetzt? Wieso kann sich die nicht so cool rollen? Wieso kann ich da den Schrank nicht raufklettern? Wo ist denn Treppen nach unten? Was haben die für eine Riesenbude, Alter? Die sind wohl abgehauen. Hat sie die gleiche Stimme wie die Ellie? Na bitte. Ah, na. Na. Hab ich auch irgendwas drucken können? Ich hab's genau gesehen. Ich weiß nicht so genau, was ich jetzt da sehe. Diese zwei. Diese zwei. Wegen mir, keine Zeit zum Lesen. Du Mosch. Hey! Weg ist sie. Traumbude. 1 Meter zum Strand. Aber wenn einmal eine Welle kommt, hast du verschissen. Was ist das da? Taj Mahal, ich komme. Nur noch ein paar Wochen. Wer ist sie? Ist das die Tochter vom Nate und Ein perfekter Tag. Der Hund rennt zum Segelboot. Jetzt fehlt nur noch der Rest unserer Crew. Jemand da? Nein? Niemand? Okay. Erst mal den Hund streicheln. Hey, Vicky. Na, was? Kann ich mit dem Hund spielen? So, Süße. Wo sind Mom und Dad? Na los, such sie. Los. Echt jetzt? Gut, suche ich sie selbst. Im Boot beim Schnackseln halt. Na, da. Was haben wir da? Kistige Kiste. Das Essen ist hier. Wir gehen mal auf eine Tauchtour mit ihr. Was, weiß ich nicht. Riesenbude da, Riesenbude woanders. Was kommt denn da jetzt noch? Kommt jetzt da noch irgendein... Müssen wir in die Bude reinschauen. Wessen Bude ist das? Da hängen auf alle Fälle zwei Neoprenanzüge heraus. Is it Sully's and Brothers Onkel Sam? Und hier auch nicht. Okay, dann warte ich wohl einfach. Warten wir halt einfach. Sully! Elena Fisher. Ist das eventuell das Büro von der Ma'am? Was bewahrst du hier auf? Das ist mein Brecher. Sehe ich das richtig? Wie albern. Treasure hunting runs the family? Ah. Das sind seine Schlüssel. Das sind seine Schlüssel. Nehmen wir da mal den Schrank eine luren und da ist jetzt Mama und der Papa im Schmusen drin. Dann reißt's mich. Keine Chance. Einfach keine Chance. Na, was haben wir da? Der Goldschatz, der keine was. Wow. Oh, ist das eventuell der Schrank der alten Geschichte, das die Tochter nicht weiß? Oh, da brauch ich jetzt euch aus dem Chat. Oder? Wahrscheinlich ein Artefakt aus dem Vorgänger. Na halt, stopp, das ist ein Artefakt aus dem jetzigen Spiel. Ja, jetzt Moment einmal. Ja, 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 ja. Aber da sind garantiert die Artefakte von den anderen Spielen auch drin, oder? Der Totenschädel oder die Münzen, ja, die Münzen ist auch aus dem Vierer. Eine spanische Dublone. Aber von wo? Schaut jetzt nicht aus wie eine, die man mir da kann. So. Das ist eine aus dem Vierer. Sieht aus wie Averys Siegel. Halt, ist es Averys Siegel? Das ist wohl Averys Siegel, da ich sagen. Und das Töchterchen findet das gerade heraus. Der Totenschädel ist garantiert auch aus irgendeinem Vorgängerteil. Irgendwie cool. Okay. Was haben wir noch so? Oh ja, das ist das, was ist, Tagebuch oder das Abenteuerbuch von der alten Frau, die dann 5 Minuten, nachdem sie uns getroffen hat, gestorben ist. Wow. Oh mein Gott. Ja. Henry Avery. Henry Avery. Der Gunsway-Raub? Halt, hast du etwa nach Averys Schatz gesucht? Haben ihn sogar gefunden. Niemals. Ist das Dad? Möglicherweise ist das Dad. Jetzt ist bloß noch die... Hoppala, da wollt ich nicht. Was, ich möcht nach rechts weiterbladeln, aber ich muss nach links drücken. Ich bin einfach zu bleed zum Bicher bladeln. Sic Parvis Magna. Großes aus kleinen Ursprüngen. Was ist das? Was zur Hölle? Was zur Hölle? Was glaubst du, wo die Riesenbude herkommt? Mist. Hey, da bist du ja. Hey! Wir haben dich gesucht. Oh, ist er älter geworden? Was machst du hier drin? Ich hab euch gesucht. Mach schon, wir haben das Boot beladen. Wir können los. Cool, ich werde dann gleich nachkommen. Oh oh. Wieso? Oh, jetzt gibt's den Stress. Ich muss nur, mein... Was ist los, Cassie? Okay. Sei nicht sauer. Hey, ich sag doch, sei nicht sauer. Schlüssel. Also? Was hast du gesehen? Gar nichts. Nice try. Naja, nur das Foto von euch beiden und Sully. Und du mit einer Schrotflinte. Mit einem Haufen spanisch aussehender Schätze. Und einer Schrotflinte. Und einem Gewehr. Ja. Ja, ist nicht so schlimm. Das musste irgendwann passieren. Vielleicht sollten wir es ihr einfach erzählen. Sie ist noch nicht bereit dafür. Bereit für was? Den abgefahrenen Scheiß da drin? Wortwahl. Ja, Wortwahl. Ja, Entschuldigung. Grad ihr zwei. Aber ihr beiden habt ja im wahrsten Sinne des Wortes Leichen im Keller. Oder zumindest ungefähr so eine Art silbernen Totenkopf. Ich glaube, ich bin noch nicht bereit dafür. Wirklich. Nate? Zeit für das Gespräch. Ja, es ist absolut Zeit. Moment, um welches Gespräch geht es hier? Sie ist noch ein Kind. Sie ist älter als du und Sam, als ihr das alles begonnen habt. Das ist was anderes und das weißt du. Okay, hör zu. Wenn ihr irgendetwas Zwielichtiges angestellt habt, ist das total okay. Aber ich finde, ich bin alt genug, es zu erfahren, richtig? Alt genug. Wie alt bist du? Haha, witzig. Oh, das ist ein bisschen Mom? Asynchron, oder? Okay. Tja, mal sehen. Für mich fing's an, als dieser Typ mich wegen einer Story über einen riesigen historischen Fund anrief. Er klang wie ein absoluter Schwindler. Ja, attraktiver Schwindler. Nein, ich kannte ihn ja noch gar nicht. Oh, sie wusste es. Sie wusste es. Also dieser Schwindler sagt, wenn Sie die Reise finanzieren, gebe ich Ihnen den Sarg von Sir Francis Drake. Und damit das klar ist, ich hab auch geliefert. Ja, du hast uns indonesischen Piraten ausgeliefert. Ach, jetzt komm, du weißt, damit hatte ich nichts zu tun. Okay, Leute, Auszeit. Ihr behauptet, Piraten hätten euch angegriffen? Nachdem ihr den Sarg von Sir Francis Drake gefunden hattet. Ist das richtig? Ja, das stimmt. Ja, eigentlich schon, ja. Bullshit. Deine Wortwahl. Quatsch. Besser. Okay, erzählt weiter. Wisst ihr was? Die Sonne scheint, das Boot ist bereit, der Wind ist perfekt. Ihr wollt die Geschichte erzählen? Warum nicht auf dem Wasser? Kommt. Warte, wie hat Francis Drake ausgesehen? War's eklig? Weißt du, er lag nicht drin. Ja, nur sein Tagebuch und eine Karte von El Dorado. Der Stadt aus Gold? Ah, das ist die Legende. Es war nur eine Statue. Und sie war verflucht. Krass, echt jetzt? Ja, echt jetzt. Aber das kommt erst viel später. Also, die Karte führte uns mitten in den Dschungel des Amazonas. Aa ohne die annern Teile gspielt zu haben, kann ich richtig schee das Ende fühlen. Mit den Anspielungen, Erzählungen, wie sie sich kennengelernt haben und so weiter. Gutes Spiel. Gut, sehr, sehr, sehr gutes Spiel. Naughty Dog scheint zu liefern, wenn se was machen. Ja, aber ich sag's, wie es ist, ich hab was Finsteres erwartet. Nämlich, dass er stirbt. Ich sag's freiweg, wie es ist. Weil ich da vielleicht ein bissel The Last of Us geschädigt bin. Aber vielleicht ist auch Uncharted ist ja auch nicht so finster und grausig und Ding und so weiter. Im Allgemeinen. Naja, so viel Meter haben wir noch nie gemacht. Haben wir? Es ist 20 nach 10, Punktlandung. Sehr schönes Spiel. So, aber bevor se mir jetzt da das Ding wieder claimen, müssen wir auf Pause drücken. Das haben se bei Bramble gemacht. Da haben wir uns den Soundtrack angehört, bumm, Stream claimed. Finde ich nicht gut. So, jetzt bei so was, kann man das irgendwie überspringen? Nein. Tja. Und da die sagen, wie lange dauert jetzt der Abspann da? Weiß ich nicht. Das Barnacle schreibt: „Chef, danke dir, Spielen.“ Da muss sich keiner bei mir bedanken, dass ich Computerspiele spiele. Das ist das Allerwichtigste. Sehr gut war's. So, bevor se jetzt wieder alle schleichen, Like-Button nicht vergessen. Tun Sie mir den Gefallen. Dankeschön. Naughty Dog und From Software, kannst noch Pre-Order kaufen. Na, nicht mal da. Nicht mal da. Weil sobald sie nämlich da damit anfangen, werden sie alle genau wie die anderen. Wichtig. Digitale Produkte laufen euch nicht davon und in Singleplayer-Spielen braucht niemand irgendwelches Bonusmaterial. Oh, Mister YBR schreibt Bonusmaterial. Kommt da nach dem Abspann noch was? Ja, dann schauen wir uns natürlich an. Das muss mir aber jemand sagen, ob da noch was kommt. Spielst du noch God of War Ragnarök? Nein, wahrscheinlich nicht, weil das ein 50, Verzeihung, ein 50-Stunden-Schinken ist und da brauchen wir 3 Monate dafür. Nächste Woche spielen wir am Montag, was haben wir gesagt? SnowRunner oder MudRunner, das weiß ich noch nicht was. Schauen wir mal. Eins von den Autodinger, das probieren wir einfach mal aus. Und am Mittwoch, ich bin mir ehrlich gesagt noch nicht sicher, ob wir nicht vielleicht in Alone in the Dark reinschauen sollten. Anstatt in Valiant Hearts. Valiant Hearts lauft nicht davon, das ist schon 10 Jahre alt, das ist scheißegal. Aber Alone in the Dark ist noch nicht. Das ist eine Woche alt. Gehen wir ins Menü. Spiel laden, ab ins Hauptmenü. Da gibt's ein Bonusmaterial. So. Oh, Schatz gehoben, Schatz gehoben, Schatz gehoben steht dort. A Thief's End. Da darf's auch noch The Lost Legacy geben, aber das, nein, das mag ich nicht spielen. Extras! Bonus! Modelgalerie, Konzeptgalerie. Was haben wir da? Ein höllischer Ort. Galerie. What? So werden also die Concept Arts gemacht von der Story. Soll das der Nate sein oder ist das sein Bruder? Ich glaube, es soll eher sein Bruder sein. Das ist der Rafe. Das ist der Gefängniswärter, der ziemlich am Anfang. Das sind die Gefängnisszenen. Ja, sowas ist schon ganz geil. Das ist der Sam, der Gefängniswärter. Ja, die Stelle weiß ich auch noch. Da hat's das erste Mal so ein bisschen Ballerei gegeben. Und eine Schlägerei. Was haben wir da noch? Verlockung eines Abenteurers. Da sieht man die zwei Brüder und die Nonne da am Anfang, wo wir aus dem Fenster rausgeschlichen sind. So, wenn's zeichnen kannst. Heiliges Kanonenrohr. Schaut auch wieder ein bisschen aus wie die Ellie, gell? Alle haben immer, ich weiß auch nicht, in jedem Gesicht sehe ich so ein bisschen Ellie, auch wenn das jetzt ein Bub ist natürlich, aber egal. Nate und Sam als Kinder. Passt schon ganz. Ja, is schon cool zum Anschauen. Gehn mer mal ganz zum Schluss. Machen mer so. Keine Zeichnung, oder? Fast aus wie ein Render. Ja, davor, das musst zeichnen. Ich weiß ja gar nicht, was du anfängst. Du bist ja narrisch. Da bist ja du narrisch. Oh, die hätten zuerst auf einem Balken kämpfen sollen, schau hier, und nicht in so einer Kammer unten. Oh, Nate hilft seinem Bruder auf. Das ist der Berg. Doch, da haben wir noch was, da unten. Ja, ist schon cool. Wir sind alle The Last of Us geschädigt, ja. Wenn Naughty Dog draufsteht, schon. Meine Damen und Herren, das war Uncharted 4. Gut, dass wir's gespielt haben. Bevor sich jetzt wieder jeder schleicht, vielen Dank fürs Zuschauen. Schönen Gruß an den Nachschau-Squad. Kuss auf die Nuss. Ich bedanke mich für jeden Like. Lasst mir ein Abo da, wenn du kein Abo nicht da lassen hast. Press the Abo button. Wer schon ein Abo da lassen hat, was die meisten ist, der überprüft jetzt, ob er die Glocke aktiviert hat. So ist's recht. Bravo. Hast du dann auch so schöne Hasenohren, weil Ostermontag ist? Nö. Wahrscheinlich eher nicht. Grüßt euch aus dem Nachschau-Squad. Herr Zeisler, Grüße in den Nachschau-Squad. So, was tun wir jetzt so? Jetzt tun wir nix mehr. Sag ich, was ist? 10:30. Hören wir mal wieder einigermaßen zeitig auf. Es steht ein sehr langes Wochenende vor der Haustür. Das gefällt mir ganz gut, wobei am Freitag sowieso immer generell frei, da ist mir wurscht. Aber am Montag ist ein Feiertag, das ist gut für uns. Das sag ich dir, wie es ist. Da haben wir 4 Tage frei. Das ist eine richtig cremige Sache. Ich werde nichts anderes als in mein Projekt hineinrudern. Sag ich dir, wie es ist. Hab halt sehr viel, ich hätt gar nichts zum Herzeigen, selbst wenn ich was herzeigen tät, was Neues im Vergleich zum Montag. Ein Mackerl! Jetzt wieder ein Resub. Grüß die Tröte, Alter. Danke dir. Ich hab halt gestern und heut viel an der Performance gemacht, weil ich ja so ein bissel das Problem hab, wenn 30, 40 Gegner spawnen, dann kackt das Spiel ab. Also dann reden wir mit 20 FPS umeinander. Und das auf meiner Maschine, das darf natürlich nicht sein. Hab ich aber heut schon gespannt, an was das liegt, dass zum Beispiel Kollisionsboxen sehr viel Performance brauchen, dass zum Beispiel die Wegfindung von den Gegnern sehr viel Performance braucht, vor allem wenn's an Event-Ticks dranhängt. Und der allergrößte Reibach, den macht die Collision. Und da hab ich halt ein bissel umeinander gebaut und jetzt kann ich 300 Viecher spawnen lassen und es läuft. Ja, dann auch irgendwann nimmer picobello. Es geht schon in die Leistung hinein, aber es geht noch. Na? Zauberhaft. Und Granaten hab ich gemacht. Ja, eine neue Waffe, die Granaten rumwirft und dann explodiert und so ein Scheiß. Und ja, da funktioniert auch einiges noch nicht. So! Siehst du, Montag Nachschau wollte ich noch. Siehst du, Labi? Da hab ich mein Projekt kurz hergezeigt am Schluss. Wen's interessiert. Es wird ein Spiel. Ein richtiges Spiel. Was für einen eventuell machbar ist. Ich kann's noch nicht sagen. Willst du nicht noch The Lost Legacy spielen? Dauert anscheinend knapp 4 bis 5 Stunden. Während meiner zwei schönen Streams spielst die Frau vom Nathan. Nicht direkt danach. Das ist jetzt erstmal genug Uncharted. Das war jetzt der sechste Stream. Das heißt, das Spiel begleitet uns auch schon wieder eineinhalb Monate lang. Und ja. Was glaubst, wie die bei Plague Tale so viel Ratzen spawnen? Partikelsystem, ja. Das haben nie mal. Es ist ja, das hab ich bei mir gespannt. Ich bin nämlich auch zuerst davon ausgegangen, gut, das fangt's Ruckeln noch, weil da 150 Gegner spawnen, die auf mich zukommen. Und mit jedem Gegner wird's halt schlimmer. Und da gibt's in der Unreal Engine gibt's ein ganz nettes Analyse-Tool, da hat mir halt auch ein Spezi geholfen, der hat ein bissel mehr Ahnung von so Debugging-Geschichten, jetzt vielleicht nicht im Game-Dev-Bereich, aber woanders, und deswegen findet er sich da ein bissel besser hinein. Und der hat mir da ein paar Sachen gezeigt und da siehst du genau, was in jedem Frame passiert, und dann siehst du, welche Frames lang gedauert haben und so weiter. Und da kannst du dann genau nachschauen. Und die meiste Ressource frisst nicht das Model selber oder die Animation oder so, sondern die Kollision von dem Ding, die irgendwie permanent ständig berechnet wird. Naja. Wann meinst, wann du Early Access machen kannst, wenn du dran bleibst? Ich werd wahrscheinlich kein Early Access machen. Warum? Wenn ich nämlich einmal das Ding in Steam hab, ab dem Zeitpunkt bin ich verpflichtet, dass ich's fertig mach. Und das tu ich nicht. Das tu ich mir nicht an. Und wenn, dann wirklich, wenn ich mir so sicher bin, ich bin so kurz davor, es gehört da noch ein bissel was gepolished und da und da und da und ein paar Tests und so, dann vielleicht. Aber vorher habt ihr das Ding im Discord zum Testen. Sowieso. Ja, natürlich seid ihr da die Ersten. Das machen wir wie bei Bumsuff. Da haben dann das erste Mal Mitglieder was davon. Aber da is noch, Brudi, da is noch so weit hin, dass du in die Hosen scheißt. Dass du in die Hosen scheißt. Wie es der Burning Crusade sagt, das ist dann wieder DayZ-Server. Genau, dann ist er da und dann kann ich nimmer aus. Dann kann ich net hergehen und sagen, ah ja, jetzt machen wir mal ein wenig eine Pause, weil ich für mich so ein bissel selber dann wieder, ich befördere mich dann selbst wieder in die Bringschuld. Alter, das Ding haben jetzt 100 Leut oder ihr oder was weiß ich, oder wenn's bloß fünf sind, das haben jetzt fünf Leut im Early Access gekauft, die erwarten, dass das fertig wird, mach. Und ab dann kenn ich mich, kein Bock. Weißt, en DayZ-Server kann ich killen, da stirbt keiner. Aber das bring ich halt nicht mehr weg. So, aber mehr gibt's da schon gar nicht mehr zum Sagen heut. Da werd ich jetzt dann noch ein bissel umeinander wursteln, Stündel oder so. Mich mit den Kollisionsboxen auseinandersetzen und so weiter, weil das ist nicht ganz einfach und jeden Tag entdecke ich neue Mittel und Wege, wie man so Sachen umsetzt, und gespannt dann wieder, ach, das war wieder beschissen. Ja, muss das andere wieder nei machen, das Ressourcensystem gehört nei gemacht, das und so weiter und so fort. Ja, weil jetzt zum Beispiel, es ist ein Problem, wenn da 500 Gegner spawnen und alle haben eine Kollision. Die brauchen natürlich eine Kollision, aber keine, die alle 5 Sekunden da irgendwie detailliert überprüft, renn ich irgendwo, sondern da gelangt eine einfache Kugel am Viech, fertig. Und dasselbige, was zu Hunderten vorkommen kann in der Map, sind XP-Kugeln. Und die haben momentan auch eine Kollision. Und ja, wenn da einmal 1 Million XP-Kugeln umeinander liegen, schlecht. Muss ich mir auch noch was ausdenken. Wir werden sehen. Die Ratzen bei A Plague Tale han Navmeshes und die Technik dazu heißt Asobo von Micro Machines aus den 90er abkupfert. Nie gehört. Schreibst du das in C+ oder ist es eine eigene Sprache von Unreal? Es ist C++, aber in Unreal ist es in ein, ja, ich nenn's jetzt einmal in ein Grafikmod umbaut, das nennt sich da Blueprint-System. Das ist im Prinzip genau das, es ist auch wie Programmieren, mit logischen Abläufen et cetera et cetera, bloß grafisch dargestellt. Also ich schreib eigentlich gar kein. Außer mathematische Formeln, um Sachen zum Berechnen von Variablen und so Geschichten, schreib ich da Text, sondern du ziehst dir das zusammen. Also du ziehst dir Variablen ins Beitel, du ziehst dir Funktionen ins Beitel und machst dann im Prinzip ein Ablaufdiagramm. Klingt erstmal einfach, wirst dich aber ganz furchtbar schnell wundern. Ist nichts anderes wie C programmieren. Ja. Und das hab ich halt noch nie da. Also es ist halt auch ganz was anderes wie PHP, was jetzt meine Hausprogrammiersprache ist, davon hab ich wirklich Ahnung. Ja. Unreals Baukastensystem, ja genau. Ja. Baukastensystem hört sich schon wieder so an mit, ja, klick mal ein bissel was zusammen, das geht dann schon. Nö. So! Und jetzt schleichen wir uns ins Bett. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wahrscheinlich sehen wir uns am Freitag nicht, da ist Feiertag, den werde ich auch mal genießen über das Wochenende hinweg, dafür sehen wir uns am Montag. Da ist zwar fucking Ostern quasi, aber trotzdem sehen wir uns. Was wir da tun, wir werden sehen. State Machine ist simpel. Erzähler, es war nicht simpel. Exakt das, Labi. Exakt das. State Machines und so weiter, mit sowas arbeitest du in Unreal auch. Nicht Codes, sondern Nodes. Absolut richtig. Schleichen wir uns. Leute, vielen Dank fürs Zuschauen. Schöne Grüße an die Nachschau-Squad. Ich verneige mich und bedanke mich für die heutige Donation-Eskalation. Das ist halt wieder extrem aus dem Ruder gelaufen. Das ist interessanterweise immer Ende des Monats. Ich weiß nicht, was da los ist. Ich weiß nicht, wann sich das eingebürgert hat, aber das ist auf einmal war's so. Keine Ahnung. Also war's die ganze Zeit eigentlich relativ, ja, nein, war's nicht. Was laber ich für einen Scheiß? Keine Ahnung. Von ganzem Herzen Dankeschön an alle Beteiligten und es ist scheißegal, ob jemand eskaliert wie der Herr Kubala oder jemand anfängt, sich im Chat zum Rechtfertigen, ich kann leider nicht donaten, weil so weit wird's nicht kommen. Vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für die Aktivität im Chat, vielen Dank fürs Liken, vielen Dank für die Kommentare im Nachhinein, danke für die Donations, danke für die neuen Mitgliedschaften, danke für Mitgliedschaften, die teilweise da halt über 5 Jahre dabei waren, wie der Bobby et cetera und noch länger. Vielen lieben Dank für alles. Ich wünsche Ihnen ein frohes Osterfest, frohe Feiertage, schöne Feiertage. Erholen Sie sich, zocken Sie irgendwas, tun Sie, was Sie wollen, aber haben Sie eine gute Zeit. Und jetzt schleichen Sie sich davon. Vielen, vielen lieben Dank. Heit gibt's kein Blädel-Battle. Heit gibt's, was gibt's denn heit? Haben wir irgendwas? Da gibt's, was ist denn die nächste Stufe von Stereo? Was? Das haben wir schon gehabt, gell? Ja, da find ich halt en Aus-Button net. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich wünsche euch eine gute Nacht. Hauen Sie sich hinein. Moment. Habe! So, jetzt brauchen wir noch schnell das Blödel-Battle. Sprengi, halten Sie sich bereit für den Screenshot. Ich mach so. Ich mach extra das Mikrofon weg. So, und jetzt schaut's, dass es langt, gewinnt's Kruzifix nochmal.